Time Attack. Troja Party Troja Hub Troja Wigle Troja Party Troja Hub Troja Wigle Troja Dan CB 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 Troja Dan CB. With the time attack. Grüezi miteinander! Lieber Chat, Hello, motherfucker. Wo ist die Musik? So. Song Requests sind, by the way, eingeschaltet. Grüezi miteinander, wie geht's euch? Schön, dass ihr da sind an diesem wunderschönen Donnerstagabend. Wieder relativ spontan. Aber ich habe es schon angekündigt, dass ich es vielleicht mache. Und da bin ich. Lieber Chat, wie geht's euch? Wie war eure Woche bis dahin? Und ich muss mich natürlich noch zuerst bedanken bei der Trini. Trini, merci vielmals für den Resub im 12. Monat. Ein Jahr. Ein Jahr Trini. Holy shit. Ein Jahr Arch Enemy. Trini, wie geht's dir? Merci vielmals für den Support und merci fürs Troy Hard Dance Beat, Troy Hard Dance Beat, Troy Hard Dance Beat. Let's go, let's go. Ich begrüße schnell alle, die geschrieben haben, lieber Chat. Und zwar, wer ist überhaupt first gewesen? Wer ist first gewesen, Chat? Nicht der Dave. Der Dave hat es verpasst, oder? Das war Fienchen gewesen. Fienchen GZ zum First, let's go. Gipfeli von Jutti, Jutti, hello. So, ich begrüße schnell Dave, Herbsti, Fienchen, Sty Rumpel, Jona, Jutti, Nelfi, Princess Luna, Lannister, STTLC, Prosciutto, Trini natürlich, Kaylee, grüezi, Flöru, Swiss Uli und Speck, grüezi miteinander. Wie geht's euch? Wie geht's euch? Wie habt ihr's? Chat, habt ihr alles Gipfeli ready? Jutti macht die Gipfeli-Kontrolle, hä? Und wer kein Gipfeli hat, muss Wie geht's gehen. Dir, treu, treu, hadern, Cebet, treu, hadern, Cebet? Ja. Uli, merci vielmals für den Resub im Tier 2. Tier 2, let's go. Im vierten Monat, danke vielmals, Swiss Uli. Mir geht's gut, danke fürs Fragen. Ich kann mich nicht beklagen. Ein bisschen weniger Stress als vor ein paar Tagen noch. Ich habe ein Projekt abgeschlossen die Woche. Und ist aber noch nicht alles. Das heisst, immer noch ein bisschen im Stress bis zum Hero Fest. Und dann nach dem Hero Fest dann hoffentlich wieder ein bisschen runterkommen. Ja. Aber ja, wie geht's dir, Swiss Uli, wie geht's dir überhaupt? So, und ich begrüße noch weiter. Fresh Vimenta ist auch am Start. Let's go, grüezi. Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Nein, ich sehe nur Fienchen Kopf schreiben. Das heisst, entweder hast du die falsche Karte gezogen oder es ist keine gekommen. Nein, du hast die falsche gezogen. Gameplay-Karte. Ach Fienchen, Mann. Das ist einfach der Algorithmus, den habe ich ein bisschen komisch geschrieben. Wahrscheinlich muss ich die Zeilen rausnehmen, wo steht, if Fienchen, dann jede Sammelkarte, außer. Oh, Speck, let's go! Ja, der liebe Speck Eier im Teig hat sich Franziskus-Karte gebaut, GZ Speck. Jetzt schaue ich gerade schnell bei dir, was dir noch fehlt. Das gucken wir uns jetzt direkt an. Kommt das noch? Sollte das nicht jetzt automatisch kommen? Ich weiß es nicht. Chat, eigentlich sollte da beim Speck jetzt kommen, wie viele Karten er hat. Das kommt nicht. Aber kannst du noch My Cards machen, dann sehen wir's. Oder ist es vorher gekommen? Wahrscheinlich ist es vorher gekommen. Ah ja, ich sehe es. Troy's Hammer 4, Spielzeug Hammer 8, Gameplay 1, Troy Lina 1, 1 Franziskus. Der fehlt auch noch, der Troy. Der fehlt halt auch noch, der Troy. Holy. Ja, jetzt ist die Frage, hä, zieht ein Fienchen zuerst oder dann der Speck? Hä? Wie finden sie raus? Aber nicht mehr in diesem Stream. Aber nicht mehr in diesem Stream. So, Chat, ich muss mal schnell schauen. Habe ich alle begrüßt, habe ich alle begrüßt. Ich bin schon neben den Schuhen, Chat. Ich bin schon neben den Schuhen. Wieso ist da mein Chat so verwirrend? Soundproblem. Muss mal schnell schauen. Irgendwie wird da mein Bot immer highlighted. Das möchte ich eigentlich nicht. Kann das mal weg da? Irgendetwas ist anders in meinem Chat. Ist irgendein Update gekommen? Und jetzt ist alles komisch, Chat. Wait a second. Ja, aber diese Musik, Chat. Ist das von euch? Ja, ich muss mal schauen. Vom Speck? Kommt da noch der Bassdrop? Okay, speziell, sehr speziell. Chat, ich muss noch schnell schauen wegen meinem Chat, dass das schnell in den Griff bekommt. Egal. Ich lasse jetzt so. So, Chat. Speck, die Musik, das ist echt schwierig zum just chatten zu dieser Musik. Barracks, grüezi wohl, ja, Barracks. Mit dem lieben Barracks habe ich vorhin noch ein bisschen gequatscht, ne? Da sind wir noch schnell in einem Call gewesen, hat noch ein virtuelles Coupe Vermicelle miteinander gegessen, Chat. Barracks, wie hast du es? Alles noch gut oder hat sich dein Gemütszustand verändert? I'm so sorry, Speck. I'm so sorry, aber das ist nicht meine Musik. I'm so sorry. Nein, nicht persönlich nehmen. Ich habe übrigens auch, by the way, ihr habt es vielleicht gesehen, auf Insta eine Umfrage gemacht bezüglich Song Requests, wie gut dass ihr es findet. Danke für all die, die ihr Feedback gegeben haben. Sehr wichtig, die meisten feiern es. Der zweitmeisten ist es egal, ein paar finden es nicht cool. Aber hey, ich lasse auf jeden Fall drin. Aber natürlich wird auch, ich skippe dann einfach ab und zu mal, wenn es wirklich einfach so ein bisschen mir nicht gefällt oder so ein bisschen störend ist für zum Schnarren. So, aber hey, Lizzie, grüezi, Lizzie, wie geht's dir? Why are you running? Why are you not running? Das ist eigentlich eher die Frage. Dann Luis, grüezi, Luis und Bimp. Troy, du bist so schön, wie das erste Mal die Sterne sehen. Chat, mögt ihr euch noch erinnern, Chat, wo ihr das erste Mal die Sterne am Himmel gesehen habt? Ja. Wie ist das Gefühl gewesen, Chat? Wie habt ihr euch da gefühlt, wo ihr das erste Mal die Sterne am Himmel gesehen habt? Genau, so wie jetzt, Chat. So, Chat, der Rumpel hat sich bemüht, dass ich nicht mehr nachkomme im Chat. Was ich aber jetzt schon mal sagen kann, die meisten haben schon gesehen, es steht im Titel, wir haben das Giveaway heute am Laufen. Ihr könnt gönnen, dieses T-Shirt. Nicht getragen, ihr bekommt also nicht das T-Shirt, sondern ihr bekommt ein neues T-Shirt mit Mystery Chest drauf, !Ticket in den Chat rein zum Mitmachen. Oh, wir könnten endlich noch schauen, dass wir das anheften, Chat, dass ich das anpinne. Das mache ich gerade schnell. Give me a second, Chat. So schnell wechseln hier. So. Da. So. Ich bin gerade für euch da, Chat, noch schnell die Message anpinnen hier. Ticket. !Ticket. Let's go. Machen wir da Pin. Hoffe, das funktioniert. Oh, by the way, da muss ich natürlich noch sagen, lieber Chat, wir machen Zieg um Mitternacht. Um Mitternacht machen wir Zieg. Das heisst, Mitternacht, es ist ein bisschen früher als letztes Mal, aber auch immer noch relativ spät. Also, ihr müsst auch rum sein zum Claimen, also vielleicht einen Wecker stellen. Ich weiß, es ist unter der Woche, I'm so sorry. Aber ich werde euch gleichzeitig auch genug Zeit geben zum Mitmachen. Darum habe ich gedacht, hey, wir machen bis Mitternacht. Mitternacht machen wir Zieg. Tut mich bitte auch daran erinnern, wenn ich es vergessen, Chat. Und by the way, ich muss mal schnell schauen, dass da der Timer richtig ist. Machen wir es so. So, Message ist angepinnt. He? Ist angepinnt und sie stimmt. Let's go. So, ich lese noch ein bisschen. Ich muss mal schauen, wo ich anfange im Chat. Der Fleur will nur die Spielkarte, der ist nur da wegen der Sammelkarte. Der Fleur ist nicht da wegen dem Giveaway, er ist da für die Sammelkarte. Und Arti, grüezi, Arti, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Hello, hello. Was gibt's denn? Aber, genau, Dave, hast du mitbekommen? Nein, geht das überhaupt? Geht das Highlight nicht mehr, Chat? Hey, ist wieder alles kaputt, oder? Ist wieder alles kaputt. Mal, das ist jetzt gegangen. Oh shit. Wieso geht das nicht? Oh nein, ich pinne. Hä? Chat, ich komme nicht mehr raus, es ist kaputt. Oh, Barracks, weißt du noch, wo wir da. Wir haben da darüber geredet. Barracks, bist du noch da, Barracks? Und ich kann es euch allen schnell erklären. Ich habe ja so ein Chat-Tool. Und ich habe etwas automatisiert in dem Chat-Tool. Und jetzt hat sich etwas verschoben in dem Chat-Tool. Jetzt kann ich die Messages nicht mehr highlighten. Nein! Chat! It is happening. Die Verwirrung. Die Verwirrung, Chat. Ich muss das schnell fixen. Ich muss es schnell fixen. Wie mache ich das? Wie mache ich das? Geile Musik, Chat. Geile Musik. Da, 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 da. Ich werde endlich das wegbekommen, merci. Chat, nur kurz. Und Barracks. Ja, nein, ey, zum Glück bannt's die Leute nicht. Also, ihr müsst euch das so vorstellen, Chat. In meinem Tool kann ich einen Rechtsklick machen und dann auf Highlight Message. Ja, dort poppt eure Message auf. Jetzt hat das Tool dort etwas hinzugefügt und jetzt ist es nicht mehr dort, wo es sonst war. Aber zum Glück ist nicht Ban User an dieser Stelle. Sonst hätte ich jetzt schon ein paar Leute einfach rausgebannt. Aber zum Glück habe ich etwas mit euch gemacht. Das hat mich vorher eben verwirrt. Ich habe euch immer tracked. Darum habe ich nachher gedacht, mein Chat-Tool spinnt. Jetzt muss ich schnell schauen. Was muss ich denn machen? Eins, zwei, Eins, zwei, drei, vier, fünf. Neu fünf und nicht nur vier. Chat, ich muss schnell schauen, wo es ist. Down 5. Wir testen es. Kann ich highlighten? Kann ich im Rumpel sein Ticket highlighten? Let's fucking go. So, Chat, ich fange mal noch einmal an. Wenn du vorher noch etwas geschrieben hast, was ich jetzt nicht vorgelesen habe, bitte einfach noch mal schreiben, wenn es wichtig ist. Ja, ich fange genau hier an. Bimp, die schönen Worte vom Bimp. Du bist so schön wie das erste Mal die Sterne sehen. Bimp, du bist so schön wie das erste Mal. Und 9-1, grüezi wohl, 9-1, wie geht's? So schön, dass du da bist. Hello. Kommt heute FPS Comeback? Wir weiß es nicht. 9-1, wir weiß nicht, was heute passiert. Und jetzt, Lisi, das wollte ich eigentlich hervorheben vorhin. Mir geht's okay und dir, Lisi, dann hoffe ich, ja, ich kann dich ein bisschen aufmuntern, noch ein bisschen besser, den Gemütszustand noch ein bisschen anheben mit der Donnerstagsunterhaltung von mir. Lisi, ich kann mich nicht beklagen, Lisi. Ein bisschen viel Stress, aber schon besser. Schon besser. Es ist wirklich, ich bin froh, habe ich schon mal ein Projekt weg jetzt. So, Chat, by the way, eben, Ausrufezeichen Ticket zum Giveaway mitmachen. Mitternacht ist Ziehung, ihr müsst anwesend sein. Und, genau. Grüezi miteinander. Ich bin Frau Lina, ich bin aber da irgendwie bin ich halb im Portal in. Moment schnell. Was passiert? Oh, jetzt bin ich angekommen. Lieber Chat, ich bin hängen geblieben. Es war irgendwie eine Störung gewesen. Eine Störung. Lieber Chat, da bin ich. Da bin ich. Wie geht's euch? Wer hat mich beschworen? Wer hat mich beschworen? Der Troy ist gerade etwas am Erklären gewesen. Jetzt muss ich übernehmen. Vergessen nicht mitmachen beim Giveaway. Haben wir jetzt für mich, Troylina. Das gibt es übrigens zu gewinnen. Mystery Chest Shirt. Und es gibt noch zwei weitere Preise, aber das sagt der Troy dann, vielleicht auch ich, dann nochmal, wenn es so weit ist, um Mitternacht. Genau. So, jetzt lese ich da mal schnell weiter für den Troy. Ah ja, was für Tickets? Ich fordere eine Erklärung. Genau, ich glaube, es ist alles erklärt, Dave. Ne? Mach für mich mit. Für mich bitte mitmachen, lieber Dave. Und Herbsti, du auch. So, und Art Shooting, grüezi. Art Shooting auch am Start. Habe auch gerade gedacht, ja, hey Barracks, wir haben irgendwie vor ein paar Tagen darüber geredet und jetzt ist es passiert. Hauptsache genau das habe ich letztes Mal noch gerade gesagt. Ja, true. Hey Louis, ich kann mich nicht beklagen, alles gut. Also mir der Troylina, geht es wunderbar. Der Troy hat vorhin ein bisschen verwirrt ausgesehen, als ich ihm begegnet bin. Aber das ist auch vielleicht, weil wir hängen geblieben sind im Portal. Das war ein bisschen tricky gewesen. So, Chat, da bin ich wieder. Da bin ich wieder. Und was gibt's jetzt? Du hast es nicht beantwortet. Ja. Mystery Chest Shirt. Mystery Chest Shirt. Also es gibt einen Link, wo du das bestellen kannst, kostenlos. Ne? Das ist der Preis. Mir geht's sehr gut. Ich habe gestern live gestreamt und da schon zwei Follower bekommen. Und, also schon, sorry. Und hat zwei Follower bekommen. Das ist doch nice. Uli, hä? To the moon. To the moon, Uli. Let's go. Mach einfach nicht so viel Just Chatting wie ich. Und mach ein bisschen mehr Gameplay. Die Leute, die mögen Gameplay. Ne? Und man kann vieles besser machen als ich, Uli. Einfach, als es gesagt ist. Mach es einfach besser als ich. No pressure. Bin aber, wie schon geschrieben, erstmal im Lurk. Hey, Juti, danke dir für den Lurk. Habe kleinere Schwindelattacken und zocke mit Freunden. Aber, holy shit. Juti, dir eine gute Besserung. Viel Spaß, Juti. Oh mein Gott, what is happening? Shiny Jesse_ raidet mit vier Lüt. Der amerikanische Begleiter, der jetzt neu heißt Shiny Jesse. Jesse, ich danke dir für den Raid und liebe Raiders, grüezi miteinander, wie geht's euch? Ich bin der Troy. Ich bin der Troy aus der Schweiz. Bei mir gibt's viele schweizerdeutsche Unterhaltung mit vielen Spielereien, Effekten, Gelabere, #eventuellauchmalGameplay. Ich bin eigentlich live jeden Samstag, heute so ein bisschen Ausnahme. Ne? Ich hatte einfach Lust und ne, ihr wisst schon, noch einen Stream einbauen momentan ist da was, das ich versuche, ne, Chat? Drückt mir die Daumen, Chat. Und hey, Jesse, wie geht's dir? Was gab's bei dir? Was hast du gestreamt? Und liebe Raiders, hatte es Jesse im Griff? Das ist die Frage. Und wir machen natürlich ein Foto. Holy shit. Jesse, wir machen ein Foto zusammen. Ausrufezeichen Foto, Chat. Gebt alle einmal Ausrufezeichen Foto ein, kommt mit eurem Profilbild hier auf das Foto zusammen mit dem kleinen Jesse und mir. Ich glaube, ich muss mich noch jung machen, Chat. Ich muss mich jung machen. Ich probiere das jetzt. Oder lass ich's lieber sein? Jein! Ausrufezeichen Foto, alle einig aufs Foto kommen, lieber Chat. So, noch schnell schauen. Also ich kann mich jung machen. Wir probieren das schnell. Die Knöpfe, Chat, die Knöpfe. So, machen wir das so. Baby. Oh, ich habe ja noch ein Spielzeug jetzt. Chat, das sieht mega geil aus. I like. So, Jesse, Partnerlook, Partnerlook. So, und ich lese Chat, was hat Jesse noch geschrieben? Es gab Gameplay. Das ist jetzt aber schon ein bisschen frech, ne, Jesse? Das ist jetzt schon ein bisschen frech. Und dann noch das Golden Kappa, das fake ist, Chat. Es ist halt fake. Und übrigens, Underdogs, grüezi wohl. Du, hä? Du Undermann. Macht das Sinn? I don't know. Du Hammermann, Underdogs, grüezi wohl. Der 10. ist der wichtigste, Sir Simple. Okay, und Sir Simple, grüezi wohl. Wie geht's dir? Wie geht's dir? So, Chat. Seid ihr alle auf dem Foto? Antonio Margareti. Margarete. Margareti. Margareti. Chat, das ist mega verwirrend, so wie ich da aussehe. Das ist mega verwirrend. So, Jesse, was hast du noch geschrieben? Gab Shadow of Doubt, TCG Card Shop, Sim und Reka zuletzt. Also Reka, sind das die Reka-Schecks? Was ist ein Reka? Also der TGC Card Shop habe ich mir noch nie angeguckt. Reka kenne ich gar nicht. Shadow of Doubt kenne ich irgendwie auch nicht, ne? Ich merke gerade, ich kenn halt die Spiele nicht, ne? Ich kenne halt die Spiele nicht. Und Jesse, by the way, wir machen es heute so, ne, weil heute ist nicht Samstag. Wir machen den Bossfight. Wir machen einen Bossfight heute. Ich weiß noch nicht, wann. Ich würde mal sagen, nach der Erziehung. So Mitternacht, da machen wir einfach einen Bossfight und das ist der einzige, den wir in diesem Stream machen. Und Jesse, du wärst dann natürlich Dungeon Leader. So, Chat, wo bin ich gewesen? Geiler Song, geiler Song. Ich sehe nochmal Lotusblume. Nice. Oh no, da ist alternatives Universum, auch weil wir hängen geblieben sind. Weil Troilina noch nicht, nein, auf meinem Gesicht war, Chat. Hey, Crow, Crow. Crow, grüezi, Crow, wie geht's dir? Shirt, das nehme ich. Let's go, Dave. Ausrufezeichen Ticket. Herbsti hat auch mitgemacht. Sehr schön, sehr schön. So ein Schriftzug mit Mystery Chest direkt auf der Brust ist für Frauen schon ein Bonus. Auch gut. Das habe ich noch gar nie überlegt. He? Aber Fienchen, du hast absolut recht. Ich freue mich so auf morgen, einfach in Caps Lock, einfach am Schreien, Underdogs. Wieso schreist du denn? Wieso schreist du denn, Underdogs? What is happening? Chat, seid ihr alle drauf, wir machen ein Foto. Ich bin ein bisschen verwirrt heute. Ein bisschen verwirrt. Und mein Chat hat wieder gescrollt. Und grüezi Sir Simple, grüezi wohl. Dankeschön, hoch aber zu. Hey Jutti, danke dir, danke für den Lurk nochmals. Ich habe ein bisschen abgewechselt, das ist gut. Uli, das machst du gut. Ich habe da ein gutes Gefühl. So, Foto, Foto, Foto. Was haben wir noch, was haben wir noch? Ja, schon so das Babyface und dann die. Treu, ah, die Troy-Stimme. Also, ich müsste eigentlich noch so eine Babystimme haben, oder? Der Troy hat sich gut gehalten, wenn man bedenkt, dass er bald 40 wird. Ja, hey, schaut. Ja. Das ist Chat. Ein Vitamin Well pro Tag und zwei Kaffeedrinks. Und dann sieht man so aus, lieber Chat. Und jetzt werde ich Geld von Emmy und Vitamin Well. He? Feierabend also, alles schick und bei dir, hey. Crow, ich kann mich nicht beklagen. Same, same. Noch nicht Wochenende, ne? Noch nicht Freitag, aber trotzdem geht mir sehr gut. Reka ist ein Spiel zum Entspannen. Man spielt eine werdende Hexe, kockt, ankockt, kocht und hilft den Ärmeren. Als Belohnung kriegt man Einrichtungsgegenstände und kann sein lebendes Haus designen. Okay. Das klingt sehr, sehr interessant. Sieht man sich am Hero Fest? Ich bin alle 3 Tage dort. Ja, Jesse, ich hoffe doch. Alle 3 Tage dort und so wie es aussieht, auch alle 3 Tage passiert da was auf der Mainstage. Ne? Immer Blick Richtung Mainstage. Ne? Wenn da plötzlich ein Bossfight auf der Mainstage passiert, dann, ne, habe ich wahrscheinlich die Finger im Spiel. So, Chat, wir machen ein Foto. Kurz gucken, was hat der kleine Jesse da? Habe ich auch noch irgendwie Spielzeug? Let's go, machen wir es so. Machen wir es so. Oh nein, hier, so. Oh mein Gott, Chat. What are you doing? Foto inzwischen 7 und 15 Sekunden, Chat. Stimmt das? Der Titel stimmt. So, jetzt. Oh, Chat. Nee! Oh mein Gott, ich hab's gar nicht gemerkt, dass das Babyface ging ja weg mit der langen Nase. Aber hey, let's go. Dafür ist jetzt die lange Nase aktiv. Lieber Chat und lieber Jesse, hier unser Foto ab jetzt auf dem Discord. Ausrufezeichen DC. Und ich mache dann auch noch eine Story auf Insta und auf Twitch. Ich markiere dich in der Story. Und das Foto kann man sich auch in das ist schon weg, in physischer Form bestellen. Link im Chat. Let's go. Chat, ich lese mal weiter. Ne? Ich lese mal weiter. Ich wechsle auch wieder ein bisschen auf Schweizerdeutsch. Bitte gebt aber Bescheid, wenn ihr mich gar nicht mehr versteht. Ne? So, da, da, da. Troy, ich könnte heute bis morgen nicht schlafen, weil ich Ferien habe. Ich habe Bock, nicht zu schlafen. Mystic Nights. Aber das ist jetzt vorbei, oder, beim Bert? Lieber Chat, die, die beim Bert regelmässig bei den Streams sind, was gibt es etwas Neues, wo man über den Mittag schaut? Ich habe das gar nicht mitverfolgt. Ich habe mal mitverfolgt, dass er Zeug gesucht hat. Er hat auch euch gefragt. Also Chat gefragt. Aber hat man etwas gefunden, wo man jetzt über den Mittag schaut? Mystic Nights. Aber hey, Uli, you do you, hä? Aber schau ein bisschen, Schlaf ist wichtig. Ne? Schlaf ist wichtig. Und lieber Uli, ich muss morgen arbeiten, also ich kann dich leider nicht bis in alle Nacht unterhalten. Wir machen heute wieder so bis 1, 1:30, würde ich jetzt mal sagen. Und dann muss ich auch schlafen, Chat. Sorry, hat sich überschnitten mit Raid, auch simpel. Kein Problem, ne? Ich komme gar nicht raus, was du meinst. Ich muss da noch schnell Tekla abholen, Chat, die Tekla. Ich muss mein Mikro neu ausrichten, Chat. So, besser. Tekla. Heb dich fest. Und Piu Piu Sander, grüezi, wie geht's dir? Schön, dass du hier bist. Babygesicht mit Bart, das ist schon ein schockierender Anblick beim Reinkommen. I'm so sorry, Piu Piu Sander. Ich entschuldige mich für das Trauma, das ich jetzt ausgelöst habe. Und dann noch die lange Nase, ne? Ich verstehe dich nie. Crow, das ist nicht wahr, oder? Jetzt lügst du aber. Du verstehst sicher Schweizerdeutsch, oder? Einfach Mystic Nights Intro. Ey, true. Wer hat das gewünscht, Chat? Wer hat das gewünscht? Das nimmt mich jetzt Wunder. Gewünscht von Arti. Let's go. Ja, ich störe. Ich bin nicht immer dabei gewesen. Ich bin ab und zu mal dabei gewesen. Häufig wäre auch gelogen. Aber die paar Mal, wo ich dabei war, sind halt schon episch mit Mystic Nights. Auf Discord ist für Löwenzahn gestimmt worden. Aber das ist auch noch nice. Löwenzahn. Hey, das habe ich früher immer geschaut. Chat 1 und Chat, wenn ihr früher Löwenzahn geschaut habt. Das war legendary gewesen. Hey, ich habe es geliebt. Löwenzahn und da das Velo, das reden kann. Chat, ihr wisst sicher, was ich meine. Das Velo, das reden kann, das habe ich auch immer geschaut. Das Fahrrad, das reden kann, Chat. Aber das wäre sicher auch noch interessant, um über den Mittag zu schauen. Es gibt halt, ich habe das schon mitverfolgt. Es ist halt, glaub, mega schwierig, etwas zu finden, wo man darf streamen. Mir ist aber gar nicht bewusst gewesen, dass es überhaupt Sachen gibt, wo man darf streamen auf Twitch. Aber ich fände es geil, dass das der Bert macht und dann noch so mega drauf schaut, dass es auch in Ordnung ist. Das ist halt schon wegen den Lizenzen und so muss man halt schon schauen. Bist du morgen immer noch dabei, Troy, wegen dem Video? Underdogs. Wie gesagt, wenn ich Zeit habe. Underdogs, ich habe im Moment echt, echt, echt viel um die Ohren. Ich probiere es, aber ich kann wie nichts versprechen. Es ist mega viel, was ich muss machen noch fürs Hero Fest. Da muss ich auch immer noch viel machen für den Stream und so, für die Social Media Sachen. Und im Geschäft habe ich auch viel zu tun. Aber Underdogs, ich würde gerne und wenn ich Zeit habe, dann mache ich es auch. Aber bis mir bitte nicht böse, wenn ich nicht kann. Trauma das Wort, war das Wort, merci. Genau. PTSD. Sender. PTSD. Okay, Fienchen hat es auch geschaut, Löwenzahn, Louis, Arti, Underdogs, Speck. Löwenzahn, es ist so gut gewesen, Chat. Darum, wenn wirklich der Bert Löwenzahn schaut, dann wird ich häufiger mal über den Mittag dabei sein. Sehr geil. Tom Turbo, true. Tom Turbo, er war Liebe gewesen. Wie hat der Moderator geheissen? Wie hat der schon wieder geheissen? Der Dude, der Mensch. Simple hat auch am Giveaway teilgenommen. Lieber Chat, die, die es noch nicht mitbekommen haben, Jesse und die Raiders, Ausrufezeichen Ticket für die Chance auf so ein Shirt. Plus noch zwei Zusatzpreise, die ich dann bekannt gebe, wenn ich die Ziehung mache um Mitternacht. Tom Turbo oder der Weihnachtssack, wo kann reden. Oh mein Gott, das sagt mir etwas, Louis. Oh mein Gott, das sagt mir etwas. Ja, der Weihnachtssack, wo kann reden. Menta auch dabei mit dem Ticket, let's go. Alles gut, Troy. Alles gut, Troy. Geht auch. Wir bleiben treu, oder? Oh, da, genau, der Thomas Brenzina. Fienchen, du hast recht. Aber also ich war halt noch ein Kind, aber ich habe das einen richtig guten Moderator gefunden. Ich finde es geil, wie Sanda einfach ein Tor-Emote hat. Das Banana-Tor-Emote. Did I break it? Oder das ist jetzt aber nicht ein Better Team, das ist wirklich, das ist ein Emote von ihm, oder? Sanda. Das ist ein Emote vom Tor. Ja, Mann! Let's go. Hey, Tor. Wie heißt es? Pirate Software. Absolut, absolut geil. Absolut geil. Bartholomäus auf Kika, ist das der Sack, Luis? Ist das der Weihnachtssack, den du meinst? Das sagt mir jetzt im Fall nicht. Der Titel sagt mir ohne Scheiß jetzt nicht. Interesting. Mitternacht, muss ich da sein oder darf ich schlafen? Dave. Leider müsstest du da sein. Aber ich sag's mal so: Stell doch einen Wecker. Ja, kurz Augen auf so und dann kurz hinhören, ob du gezogen wurdest, und dann nur kurz ASDF schreiben, wenn du gezogen wurdest, und dann hast du dir das geclaimt. Oh, sorry, Glaube vom Level 106 Hype Train. Ohne Scheiß. Also das ist ein. What? Jetzt komm ich nicht raus. Moment, Moment, schnell, Chat. Jetzt bin ich verwirrt. Ist das ein Emote, das du bekommen hast beim. Ist das ein Emote, das nur existiert wegen dem 106, Level 106 Hype Train? Weil darum bin ich eben verwirrt gewesen. Darum bin ich eben verwirrt gewesen, weil das Emote so heisst. Das heisst auch: Did I break it? What the hell? Ja, der Sack, okay, krass, Luis, das habe ich echt nicht gewusst. Ist das neu, dass du am Donnerstag live streamst, wie am Samstag? Ja, das ist jetzt das zweite Mal, wo ich es mache, tatsächlich in Folge. Aber ich würde jetzt sagen, nein, es ist nicht etwas, was ich beibehalte. Also kann ich wie auch nicht sagen, es ist etwas Neues, was ich eingeführt habe. Es ist auch spontan. Es sind spontan Streams. Aktuell ist die Idee immer noch, dass endlich das Programm Samstag ist. Ja, so wie gehabt. Nur wir beide im Land des Lächelns, so verträumt. Und dein schwarzes Haar im Abendwind. Zärtlich hast du mein Herz verzaubert. Wie ein Schmetterling. Dang, Troy. I'm still not into this. Der Karl ist You echt. Bloody tear my father mocking week apart like Lotus Bum. Lotus Boom. Lotus Bam. Lotus Bam. Geil. Karls, grüezi wohl. Karls, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Und sorry, sorry fürs Verwirren. Nur bei dir fand bei mir, bis der Morgen erwacht und es brennt ein Feuer im Traum dieser Nacht. Wow. Ach, geil, Chat. Geil. Oder Bert das Brot. Also, Bernd. Bernd das Brot, aber ich bringe es tatsächlich auch immer durcheinander. Fun Fact jetzt, Fun Fact. Wir haben im Geschäft jemanden, diese Person, die heißt Bernd. Bernd. Und seitdem ich den Bert halt kenne, den Bezahlbert, sage ich häufig der Person, die Bernd heisst, Bert. Und das ist echt mega peinlich. Das ist mega peinlich. Da muss ich immer erklären, ja, sorry, es gibt jemanden, dem sage ich immer Bert, und der Troy ist langsam alt. Perfekt war bei Schlafstörungen, Bernd das Brot. Ich habe es nie gross geschaut, aber ich has vor meinem inneren Auge, wie er aussieht, der Bernd. Oh nein, Dave, du bist krank. Jetzt bist du krank und erstens bist du hier und zweitens zwinge ich dich jetzt, noch wach zu bleiben. Oh, mach mir doch jetzt nicht ein schlechtes Gewissen, Dave. Es ist halt, ne, ich würde ja gerne eine Ausnahme machen, aber es muss auch für alle fair bleiben. Es muss wirklich auch für alle fair bleiben. Aber guck, Dave, ist Herbst ja auch krank? Ist Herbst ja auch krank? Weil dann würde ich eine Ausnahme machen und würde sagen, wenn du gezogen wirst, darf sich Herbsti melden für dich. Die Ausnahme mache ich, weil du krank bist, Dave. Und Chat, die sind jetzt nicht alle krank. He? Das glaube ich euch dann nicht. Aber wäre das ein Deal? Ja, denke schon, es gab die beiden. Das ist mega interesting. Habe ich die nicht? Chat. Wenn ich das schreibe, da kommt nichts. Ne? Okay. Ich darf halt nicht, ne? Sender war da beim 107er Hype Train. Wow. Alles gut, das Lied ist wie Father Mocking Balsam auf meine Seele. Let's go, Calls. Ja, da bin ich froh. Ich finde es halt auch ein schönes Lied. Geiler Vibe von dem Lied. Da, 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 da. Troy, ich habe heute mega krasse Entdeckung gemacht. Oh, wait, wait, ich rate schnell. Was könnte Calls für eine Entdeckung gemacht haben? Du hast auf meinem OnlyFans abonniert auf der höchsten Stufe und hast das Easter Egg entdeckt. Ist das? Calls, ich habe sicher recht. Mein OnlyFans Easter Egg. Ja, alles gut. Herbst stellt sich ein Wecker für uns. Aber Herbst ist nicht auch krank, ne, Dave? Oh, hast du Herbst ja auch angesteckt? Come on, Dave. Ein bisschen Abstand, ne? Nein, ja, oh, Specko, grüezi wohl, Specko, wie geht's dir? Hello, hello. Nein, ich habe Ferien, Troy. Also Specko, dann wünsche ich dir zuerst mal schöne Ferien. He? Genieße die Ferien, aber ich mache nicht bis alle Nacht. Auch nicht für Specko. Ich mache viel für Specko, aber das mache ich nicht. Ne? Jesse? Ich bin seit heute. Nein, es sind alle krank, oder Chat? Jetzt seid ihr alle krank. Also wenn ihr krank seid, Chat, wenn ihr krank seid, dann müsst ihr aber eine Person bestimmen, die für euch claimt. Ne? Nur eine. Und der, Dave, ohne Scheiß, ne, der Deal ist, der steht, wenn du nicht da bist, Herbsti darf für dich claimen. Hey, aber Jesse, wenn es wirklich so ist, ne, dann wünsche ich dir eine gute Besserung. Ne? Wenn es wirklich so ist. Ein Pizzafach von meinem Rucksack hat mega passend mein Laptop Platz. Hä? Hast du ein Pizzafach in deinem Rucksack? Das ist doch einfach das Laptopfach. Hast du nicht einmal deine Pizza reingetan, Karls? Ohne Scheiß, Sandra. Ich muss sagen, ich bin schon ein bisschen neidisch. Ne? Ich bin neidisch, dass ich dieses Emote nicht habe, weil das ist wirklich auch geil. Ich bin auch krank, das habe ich am Anfang im Chat geschrieben. Trini, das stimmt. Hast du jemanden, der würde claimen für dich, Trini? Ja, weil sonst hätte ich, wie gesagt, ich sage zwar, es muss fair sein für alle, aber damit mein schlechtes Gewissen nicht Sir Simple, habe ich mich nie bedankt für den Resub. Oh mein Gott, Sir Simple, ich habe mich nicht bedankt. Oh, du hast das gemeint. Oh no. Das hast du gemeint mit gleich. Sir Simple, bist du noch da? Der Sir Simple, den habe ich verloren jetzt. Der hat unfollowed. Der Sir Simple, Chat. We're done. Sir Simple! Merci vielmals für den Resub vor 24 Minuten. Sorry, merci vielmals für den Resub im 10. Monat. Sir Simple, danke für den Support. Und ich bin so dumm, ne? Ich hab's halt nicht gecheckt. Sir Simple jetzt noch so durch die Blume hätte es erwähnen, aber es ist nicht bei mir angekommen. Ja, Sir Simple, let's fucking go. Merci, merci. So, Trini ist krank. Und ich habe noch gesagt, es soll für alle fair bleiben, aber damit mein schlechtes Gewissen nicht plagt, sage ich, wer krank ist, möchte ich nicht zwingen zum wach bleiben. Aber ihr müsst euch jemanden suchen, der für euch claimt. Für den Dave ist es Herbst, Trini, du darfst, vielleicht hat es jemand im Chat, der für dich würde claimen. Du musst aber wahrscheinlich mega lieb zu dieser Person sein. He? Das ist das, was ich anbieten kann, Chat. Ich glaube, das ist fair, oder? Das ist immer noch fair für alle. Und schnell schauen, Trini zieht Shield of Reflection von der Season 2. Let's go. Geil, ein bisschen Swing. Oh, voran, voran. Ja, ne, wir wohnen ja noch nicht zusammen. Ach so, okay. Also Herbst ist gesund, ne? Herbst ist gesund. Und Dave, bleibst du fern da, ne? Wenn du krank bist, dann steckst du Herbst nicht an. Sonst werde ich sauer. Ja? Und wenn du das Shirt gewinnst, dann nehme ich dir das weg. Ich fang das ab. Du bist lieb, Specko, du bist doch lieb. Oh, Calls hat übrigens noch eine Dunkelwart-Karte bekommen. Let's go, Calls, let's go. Ist er gerade Content? Ein Gorne? Oh, Specko, da wo das letzte Mal, ich glaube, du hast eins gepostet, gell, die Bilder. Ist das wieder so eins? Vanille mit so Schoko und Schokolade, ja, wie sich's gehört. Oh, jetzt hätte ich auch gerade Lust, die Halbkäse-Chat. Ich habe kein Gorne. Ich glaube, ich hätte noch Snickers gelassen, tatsächlich. Steampunk Lady hat Dunkelwald 1, Kaffee trinken 1, Shield of Reflection 3. Du kommst aber vorwärts. Nice. Ein bisschen viel Shield of Reflections. Ist aber interessant. Gut, Kaffee trinken und Shield of Reflection haben, glaube ich, den gleichen Seltenheitswert. Sind beide ungewöhnlich. Auflistung aller namentlich bekannter Waldfeen. Erstens Holla. Holla die Waldfee. Alles wie. Jetzt geben wir. Jutti, gibst du jetzt dem Simpel die Schuld? Gibst du jetzt dem Simpel die Schuld? Moment schnell, Chat, ich muss kurz etwas gucken. Gary Snakes, grüezi. Moment, kleinen Moment kurz. Kleinen Moment kurz. Ich muss kurz gucken, wieso du nicht im Chat erscheinst. Gary Snakes, das klingt jetzt komisch, ne, aber ich muss von dir kurz wissen, bist du ein Bot oder bist du kein Bot? Habe irgendwie Error? Okay, dann bist du kein Bot. Du bist von Twitch. Wie soll ich sagen? Ne, ich weiß jetzt gar nicht, wie ich das sagen soll. Ne? Aber ich muss dich da freischalten. Ich muss dich da freischalten. Ich muss kurz gucken, wie ich das mache. Hab doch das schon lange nicht mehr gemacht. Gary, du kannst jetzt schreiben, aber irgendwie, ne? Twitch ist da der Meinung, irgendwas ist nicht gut, ne? Schwierig, aber du solltest bei mir können schreiben, Gary. Oh! Aber Gary, wie geht's dir denn? Jetzt bist du angekommen. Danke für deine First Words. Wie gesagt, sorry, ich kann da nichts für, aber trotzdem sorry, dass deine ersten Nachrichten untergingen. Ich kann mich nicht beklagen. Ich kann mich nicht beklagen. Ich muss noch kurz ein wenig Chat nachlesen. Das ist bei mir normal, dass ich im Chat hinten nach bin. So, wo bin ich, Chat? Trini fragt noch, lieber Chat, Trini fragt noch, wer stellt sich zur Verfügung? Trini ist krank. He? Trini hat am Giveaway mitgemacht oder wird am Giveaway mitmachen mit !Ticket. Und sie braucht eine Person, die für sie würde claimen um Mitternacht, falls ich Trini ziehe. Es geht nur darum, wenn ich Mitternacht Trini ziehe, entweder für den Hauptgewinn oder einen von den zwei weiteren Gewinnen, kann sie jemand bestimmen, der für sie claimt. Chat. Also wer so lieb ist, vielleicht haben sie es auch schon lange abgemacht. Why are you running? Why are you running? So, was wird überhaupt verlost, das Ding da? Es wird verlost mit !Ticket. Oh, Gary, du musst !Ticket machen, sonst meldet sich da Stream Elements. Ne? Aber ich erkläre kurz, was es ist. Man kann gewinnen dieses Shirt mit !Mystery Chest, ne, bekannt aus meinem Bosskampf, den wir heute vielleicht noch einmal machen. Das kann man gewinnen, plus zwei kleinere Preise, wo ich dann aber erst noch sage, wenn es dann soweit ist, was es ist. Also zwei kleine Trostpreise gibt es auch noch. Das beantwortet hoffentlich die Frage vom Calls. Trini ist immer, das wissen wir. Also, lieber Chat, das kann ich bestätigen und unterstreichen. Die Trini, die ist immer lieb. Ja. Troy, für das Kappa Infinite musst du nur an einem Level 100 Hype Train teilnehmen. Ja, Chat. Also, let's go. Ja. Your turn. Nein, sag ich. Also, erstens mal, auch mit allem Support würden wir das nicht erreichen. Aber krass, Level 100 Hype Train. Und dann gibt es so ein Kappa Infinite. Holy moly. Wir haben 600 Kilometer zwischen uns. Ich kann sie höchstens mit Computerviren anstecken. Ah, Dave, das wusste ich gar nicht. Aber ist da, also ihr müsst mir das natürlich nicht erzählen, ist jetzt vielleicht auch ein bisschen privat die Frage, aber möchtet ihr zusammenziehen? Ist da ein Plan? Weil wenn es denn soweit ist, dann feiern wir das, Dave. Herbsti und Dave, dann feiern wir das mit einem Hype Train. Level 100. Nee, natürlich nicht. Hey, Fienchen, merci vielmals für 69 Bits. Danke vielmals. Und Kevin Hilfi, grüezi wohl, Kevin, wie geht's? So schön, dass du da bist. Genau, ja. Genau so. Übrigens, mega schöner Song, Purple Rain, mega schön. Nein, klang nur so. Okay, Jutti, okay. Troy, die Vanillekorne, schade, kann ich nicht beamen. Hey, das fehlt noch, oder? Teleportationstechnologie, Chat. Wo? Hä? Troilina, wo ist die Teleportation? Hey, wir können durchs Multiversum reisen, aber ein Kornet teleportieren können wir nicht. Oder? Was ist denn das für eine verkehrte Welt, Chat? Bitte um jetzt, grüezi wohl, bitte um jetzt, wie geht's? Schön, dass du da bist. Ich habe schon gedacht, es kommt ein Raid rein von dir. Bitte um jetzt, wie hast du es? Wie hast du es? Bist du heute im Coop gewesen? Deswegen hast du sonst gedrückt, aber kam mal so rüber, als hätte Simpel was Böses. Nee, Jutti, sorry. Es war ja nur eine Simple hat resubbt und ich hab's halt nicht gesehen. So, okay, Fienchen. Also, jetzt muss ich mir das aber notieren, hä? Lieber Chat. Aber bitte sind auch ehrlich. Also ich glaube natürlich, ich glaube allen, aber das ist genau der Punkt. Bitte sind ehrlich mit mir. Ich notiere mir schnell. Herbsti könnte für Dave claimen. Fienchen könnte für Trini claimen. Ja, ist notiert, Chat. Ist notiert. Mitternacht. Hä? Ziehung Mitternacht. Das ist genau das. Das verbiete ich jetzt. Ne? Das verbiete ich. Es muss immer eine Person sein, die noch für niemand anders claimt. So können wir es machen. Sonst wird es kompliziert, Chat. Sonst könnte man wirklich sagen, okay, ich claime für alle. Shirts kann man immer brauchen. Ja. Und es ist ja auch nicht, es ist ja auch schön, oder? So ein bisschen mysteriös, oder? Ja, und für die, die es vielleicht jetzt verpasst haben, ich sage es nochmal, Ausrufezeichen-Ticket fürs Mitmachen beim Giveaway-Chat. Ziehung Mitternacht. Specku, glaub, wir haben's schon gelöst. Herr Fienchen übernimmt. Fienchen übernimmt, dann ist das auch gut. Habe ich auch so notiert. Was wird dir Bank anrufen, SDTLC? Oh. Und sagst du Bescheid, was sie gesagt haben, SDTLC? Nein, ich hoffe, du bekommst nur gutes Feedback über von der Bank, sonst wäre es ein bisschen schade. Müsst ihr nicht sparen für Zero Fest, hätte ich dir jetzt eine Bitbombe reingeworfen. Also, na, also erstens mal, ihr müsst keine Bitbombe reinrühren, lieber Chat, aber das ist jetzt auch nicht der Grund, wieso ich da sage, was ich jetzt gerade werde sagen. Ich habe aber noch nichts versprechen, aber ich sage es mal so, alle, die noch kein Hero Fest Ticket haben, stay tuned. Stay tuned, wenn alles klappt. Ich habe es eben noch nicht, darum kann ich es noch nicht garantieren. Wenn alles klappt, dann stay tuned am Samstag beim nächsten Stream. Möglicherweise mache ich dort nochmal ein Giveaway. He? Jetzt wisst ihr auch, genau, Kokainum, Gipfeli gibt es zu gewinnen, lieber Chat. Liebe Polizei, bitte könnt wieder abhocken, he? Könnt eure MP5s wieder in den Schrank hineinstellen. Es war nur ein Witz. Ich verkaufe da keine Drogen. Kokainum. Aber Arti, einfach, dass es gesagt ist, wenn du noch kein Hero Fest Ticket hast, dann würde ich dir empfehlen, am Samstag bei mir zu sein. Hä? Also nicht hier vor Ort, ne? Nicht, dass du kommst läuten, während ich am Streamen bin. Das wär ein bisschen awkward. Aber bist einfach am Stream dabei, dann vielleicht hast du die Chancen. Ne? Level 100 sind, oh, ohne Scheiß, Level 100 Hype Train sind umgerechnet 500.000. Ja, aber Chat, wir leben doch hier in der Schweiz. Also das liegt doch drinnen, oder? Wow, stellt euch mal einen Streamer vor, der das so ernst sagt. So, Chat, jetzt machen wir einen Level 100 Hype Train. Hä? Das bringen wir doch hin. Hey, und Lex, grüezi. Oh, Purple Rain hast du verpasst, Lex, I'm sorry. Comedy Freddy, grüße. Ich kann noch schnell Guguseli sagen. Hey, Guguseli Freddy, wie geht's dir? Dave ist auch da, der Lock and Lowler. Wenn jemand mit Zug entgleist, komme ich ans Hero Fest. Ja, das ist ein bisschen viel verlangt. Also, schau, ich könnte wahrscheinlich den Dave organisieren, der euch krank macht oder jemand krank macht, mit Viren ansteckt. Aber ich kann nicht dafür sorgen, dass ein Zug entgleist. Also das ist... Ja, wir sind hier nicht bei Unbreakable. Spoiler Alert. Chat, ich muss schnell verschwinden. Und Mongo, grüezi, es muss Dienstag sein, der Troy ist live. Genau, Mongo, hast du genau richtig gerechnet, ne? Ich unterstreiche diese Nachricht. Mongo, wie hast du es? Schön, dass du da bist. So, Chat, ich muss ein bisschen weiterlesen. Das war mega lieb von dir. Mein Hund heisst auch aber Finn mit zwei N. Finnchen! Das bringt sicher Glück mit. Das hab ich gar nicht gewusst, oder hast du das mal gesagt? Finnchen, hast du das gewusst? Das Hundi von Trini heißt halt Finnchen. Oder Finnchen. Hä? Okay. Aber nice one. Wir suchen eine Wohnung, aber Wohnungsmarkt ist halt so dermaßen für den Arsch. Okay, ja, also, ja, ich weiß ja nicht, ne, also ich wusste nicht, wie es in Deutschland ist. Aber bei uns ist es halt einfach sauteuer alles. Es ist alles sauteuer. Aber das ist sicher auch bei euch so, ne? Die Preise, das ist allgemein, das ist zum Kotzen. Ach, Chat. Wann wird's wieder normal, Chat? Oh, schönes Song, hey. Love it. Habe ich nicht gesehen, dass du streamst? Ah, du hast einfach wirklich gestreamt. Das ist jetzt im Fall ohne Scheiß auch ein random Spruch gewesen. Ja, ich nicht wollen darauf anspielen. Ich habe wirklich nicht gewusst, dass du live gewesen bist. Das soll nicht eine ernsthafte Anspielung sein auf wieso hast du mich nicht geraidet. Wie du mir jetzt ja das letzte Mal schon gesagt hast, du darfst auch andere Leute raiden. Hä? Ohne Scheiß, support auch ein bisschen andere Leute. Manchmal habe ich ein bisschen schlechtes Gewissen. Verstehe mich nicht falsch, aber manchmal habe ich wirklich schlechtes Gewissen. Merci an alle anderen, die sich auch angeboten haben. Ihr seid super. Wir haben hier eine super Community. Lieber Chat, ihr seid toll. Ihr seid wirklich toll. Ich bin schuld. Ich nehme die Schuld auf mich. Ne? Jutti? Weil ich bin ja auch der, der die Gipfeli nie hat. Ich habe Gipfeli nie, wie heute, keine Gipfeli. Wo führt das hin, Chat? Jutti, wo führt das hin? Schon länger nicht mehr bin, aber im Pronto bei mir. Okay, Pronto ist auch ein bisschen teuer. Pronto ist ein bisschen teurer, aber praktisch. Das mache ich immer so im Notfall, wenn ich echt spät bin, dann gehe ich noch schnell in Coop Pronto. Und für alle, die aus Deutschland, Coop Pronto, ne? Coop Pronto ist eigentlich der Tankstellenshop von Coop. Und der hat halt lang auf. Ich weiß gar nicht, bis wann. Bitte um jetzt, bis wann hat Coop Pronto amigs offen? Ja, ich habe es mitbekommen, dass das Finnchen schneller war. Let's go. Und ich bin immer noch 6 Minuten hinten nachher. Habe noch keins. Bitte, jetzt hat noch kein Hero Fest Ticket. Stay tuned. Samstag sind auch da. Ich kann noch nicht versprechen, weil ich habe sie noch nicht. Aber wenn alles klappt, dann gibt es zu gönnen. Tatsächlich. Ab heute gibt es Feta-Tomatengipfelis, schlag zu, solange. Hey, Feta-Tomatengipfelis, Jutti! Ich bestelle eins. Ja? Nein, ich bestelle drei. Ja? Ich bestelle drei. Ich bestelle drei Gipfeli. Hast du einen Rabatt? Ich habe keinen Rabattcode. Nee. Ich habe keinen Rabattcode, Jesse, aber wenn alles klappt, gibt es wirklich Tickets. Ne? Nicht nur Rabatt, sondern Tickets zu gewinnen. Wie kommt es, dass du unter der Woche live bist? Hey, ich habe Lust gehabt. Ich habe einfach Lust gehabt und hey, ich versuche da so ein gewisses Twitch-Achievement zu erreichen. Und für da muss ich noch so zusätzliche Tage haben, darum baue ich. Ja, das ist ein Grund. Aber grundsätzlich, ja, es ist auch irgendwie cool. Es ist auch irgendwie cool, wenn ich noch einmal live kann kommen unter der Woche. Es macht halt Spaß mit euch, Chat. Ja, bin ich halt ehrlich. Ah, das habe ich schon gelesen. Aber Dave und alle, die noch dazugekommen sind, Mr. Pletsch, Brother from another mother. Hey, habe ich schon gefragt, wie geht's euch denn? Wie geht's euch denn? Pletsch, wie geht's dir? Ich habe ja gefragt nach dem Trio Katastrophale Logo. Ja, Pletsch, Ullen. Und ich habe jetzt schon den Teaser vorbereitet für den Stream, der aber erst noch kommt. Ja, der ist noch so weit entfernt, der kann ich jetzt noch nicht einmal richtig ankündigen. Das wäre viel zu früh. Aber ich bin schon ready mit dem Insta-Teaser. Wo bin ich gewesen? Dass ich das Jahr akkreditiert bin, habe ich ja schon eins bekommen, aber alle anderen ganz viel Glück. Okay, let's go, Arti. Der Dave. Too much. Das ist too much verlangt mit dem Zug. Und lieber Chat, ich muss es wieder mal probieren, Dave. Ich muss es wieder mal probieren. Weil ich das auch so gerne mache. Ich unterbreche ungern diesen geilen Song. Aber ich mache es jetzt für den Lockenlauler. Auch damit wir schnell das können hören, Chat. Lock'n'Loller mit dem Ringtone Jam. Hey, das habe ich noch gar nie gehört, Dave. Ist das ein neuer Clip? Ich konnte schauen, ich habe es gar nicht gesehen. Ich glaube, den hat es noch nie abgespielt. Aber nice one. Nice one. Kevin, unser Hund heisst Evoli. Wie gut. Wie gut. Ich sage immer das Evoli. Ich kenne mich nicht aus mit Pokémon. Leider wirklich nicht. Es ist an mir vorbeigegangen. Aber das Evoli, das kenne ich halt. Ich kenne halt das Pikachu, das jeder kennt, und das Evoli finde ich auch ein mega schönes Pokémon. Aber da endet mein Wissen auch schon über Pokémon. Okay, mal, ich kann vielleicht noch ein bisschen flexen. Also flexen, mein Gott. Das ist ein Noob-Flex. Evoli. Und dann. Oh, schwierig. Hä? Evoli und irgendwann dann Felinara. Richtig? Ich glaube es. Bin mir nicht mehr sicher, Chat. Und Xavix, merci für den Follow, danke dir für den Follow. Und willkommen auf meinem Channel. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Wo bin ich gewesen? Wo bin ich gewesen? Alabama. Peise. Preise ist nicht mal das große Problem, aber du hast halt auf eine Wohnung mindestens 100 Mitbewerber. Okay, das ist krass. Ja, ich wüsste jetzt nicht mal, wenn ich mich hier in der Region für eine Wohnung bewerbe, ich wüsste nicht, ob ich da die Info überhaupt bekommen würde, wie viele sich noch beworben haben. Aber ich weiß, dass in der Stadt merkt man das halt bei den Besichtigungen. Also wenn man jetzt in Zürich wahrscheinlich eine Wohnung anschauen geht, dann hat es da noch ein paar andere Leute dabei. Und ich stelle mir jetzt so 100 andere Leute vor. Ja, das ist halt doof. Ne? Das ist halt wirklich doof. Aber hat man dann nicht irgendwie, ja, kann man sich da einen Vorteil ergattern? Gibt es da irgendwie sowas, wo sie dann sagen, ja, euch gebe ich jetzt eher als dem komischen Schweizer Streamer da, ne? Danke, bereiten die Popcorn vor, Bulli beladen, Kickstarter live, die Welt ist voll Arbeit. Kickstarter habe ich Richtig mitbekommen. fies. Richtig Nur fies. gemein, fies. Genau. Ja? Gebt dem Dave und Herbsti doch einfach die Wohnung. Ja? Alles andere ist fies. Hey, aber Mungo, ich drücke dir einfach die Daumen, viel Erfolg, ja, an der Popcorn und aber nice. Und viel Erfolg natürlich auch mit Kickstarter. Mongo, ich drücke dir die Daumen. Ich gucke da auch noch mal rein. Ich habe es gesehen, dass es live ist. Das Foto vom Finnchen habe ich im DC rein da. Okay, wir schauen vielleicht noch einmal ins DC-Chat. Jetzt muss ich Chat nachlesen. Jetzt bin ich wieder hinten nachher, so 8 Minuten. Don't be poor. Sei doch einfach nicht arm. Ja, mach's wie die Person, die jetzt die Troy Sama mach jetzt wieder Platsch. Ja, Platsch. Einfach die Karte ziehen, reich sein. In der Schweiz ist das unmöglich. Ja, also ich weiß jetzt nicht, ob ich es richtig verstehe, Speck, aber grundsätzlich gilt ja in der Schweiz, wir verdienen mehr, aber dafür ist halt auch alles teurer. Ja. So unter dem Strich sind wir, glaube, sind wir nicht reicher als andere Länder. Nudelmann! Nudelmann, merci vielmals für den Follow. Danke vielmals und grüezi, Nudelmann, wie geht's dir? Wie geht's dir? Geiler Name. I like. Jetzt habe ich Lust auf Nudeln. So, Chat, wo sind wir gewesen? Wo sind wir gewesen? Wo sind wir gewesen? 7 bis 8 Leute bekommen einen Raid in der Woche. Manchmal einer, vielleicht zwei, aber selten. Okay, ja gut, also dann ist ja gut. Bitte, jetzt bin ich erleichtert. Treu unterstützt mein Unternehmen nicht mehr, Leute. Jetzt ist es raus. Das ist nicht wahr, Jutti. Juttis Gipfeli frisch gebacken aus dem Gebüsch, frisch gebacken. Nach Hause Kokainum geliefert. Scheiße, ich habe den Text vergessen, Jutti. Scheiße, ich glaube, wir müssen da muss wieder mal eine Schulung machen mit mir. Die Werbeschulung. Nudelmann! Oha! Ey, also. Nudelmann, merci vielmals fürs Prime-Abo. Danke dir fürs Prime-Abo. Einfach followen und direkt abonnieren. Ne? Das ist. Holy moly. Appreciated. Nudelmann, danke dir für den Support. Wie geht's dir denn? Wie geht's dir? Pronto ist zu praktisch. Jetzt aber. Jetzt kommen die Wortspiele, ne? Bis am 11 Uhr hat Coop Pronto offen. Okay. Freddy, bis er zu ist. Feta Käse, grüezi, Feta Käse, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Hello, hello. Wie war deine Woche bis jetzt? Drei Gipfelis kommen so schnell wie möglich. Drei. Let's go. Übrigens, für alle die, die jetzt neu dazugekommen sind, Ausrufezeichen Ticket. Gibt zu gewinnen dieses Shirt hier. Mystery Chest plus zwei Trostpreise gibt es auch noch dazu. Ziehung um Mitternacht. Ihr müsst da sein zum Claimen. Punkt. Bei uns hat der Coop Pronto nur bis um 10 Uhr offen. Dann ist es vielleicht unterschiedlich. Da weiß ich nicht, das ist möglich. Chat, jetzt ist wieder was Komisches passiert. Wegen Twitch Achievements, deswegen habe ich heute auch noch schnell angeschmissen. Also, du meinst deinen eigenen Stream? Oder bist du wegen dem bei mir? Jetzt weiß ich nicht, ob ich es richtig verstehe. Aber du bist wahrscheinlich auch noch live gewesen, lieber Chat. Wir werden jetzt gerade schauen, ob du lügst oder nicht. Haben sie noch einen Clip gemacht, Freddy? Geiler Song. Geiler Song. Ich muss schnell pausieren. Wir pausieren für eine wichtige Durchsage. Freddy! Ja, der Comedy Freddy. Habe ich den Bounce gehört? Ist das der Bounce gewesen? Der liebe Comedy Freddy streamt übrigens auch, also geht auch bei dem mal vorbeischauen. Und wenn ich es vorher nicht schon gesagt habe, geht auch beim Lock Loller vorbeischauen. Ihr habt gesehen, die geilen Drums und so. Lock Loller, geile Drums, Comedy Freddy, schöner Mann. Dave aber, Lock Loller ist auch ein schöner Mann. Und der Comedy Freddy, der spielt auch Instrumente, ne? Awkward. Sehr geil. Geht gut, danke. Ein bisschen durch, aber es ist gut. Okay, Platz, let's go. Let's go. Hey, kein Problem, Dave, sehr gern. Das ist mein Weckersound am Morgen. Ah, ohne Scheiß und dazu hast du drummet. Das ist mega speziell. Finde ich eine geile Idee. Also ohne Drums. Ja, ich nehme es an. Ich nehme es an. Da will man nur mal was schauen und ändert sein Profilbild. Hast jetzt du dein Profilbild gewechselt? Bei mir ist es immer noch gleich. Fun Fact Trivia: Lese Evoli mal rückwärts. Ilo, I love. Aha. Oh, das ist mega schön. Das habe ich noch nie erkannt, dass das so ist. I love. Aber eigentlich müsste es, fehlt noch so, oder? Für I love you. Dann müsste es eigentlich Wevoli heißen. Wevoli. Dann wäre es perfekt. Das ist auch ein geiles Emote, STTLC, I like. Auch so, einfach so einen Panzer mit dem Evoli drin. Gut, Mann. Jetzt hast du mir schon die Hoffnung gegeben, dass es Samstag ist. Danke für die Enttäuschung. Salü, hey Don, womit habe ich dich überhaupt richtig begrüßt? I'm so sorry. Don, wie geht's dir? Und Findlibot. Oh, Findlibot, ist das fair? Fienchen, ist das fair? Ich weiß nicht, ob das fair ist, Fienchen. Ich bin der Meinung, wenn Findlibot gezogen wird, dann müssen wir überspringen. Das wäre sonst nicht fair. Aber es ist alles gut, alles gut. Aber auch, als es gesagt ist, es muss fair bleiben. Wo bin ich? Und dann war mit I'm so sorry. Aber vielleicht können, wenn wir uns genug fest das wünschen, Chat, dann wird es vielleicht Samstag. Ne? Dann kommt der Weihnachtsmann und macht Samstag oder so. Und wer sind die hier, Troy? Das ist das erste ist ganz klar ein See und das zweite ist ein Chichi. Das Chichi-Pokémon und das IC Pokémon heißt das. IC Pokémon. Icy-Kachu. Und Chichi Wolli. Ich habe keine. Nee, aber das ist doch das Chichi, das ist doch dieses Pummelige. Das ist doch dieses. Das Pummeluff. Das ist ein Pummeluff. Habe ich recht? Das ist ein Pummeluff. Pummeluff, Chat. Gerne gewusst, dass du Drummer bist. Oh, schau jetzt. Schau, da haben sich wieder zwei gefunden. Zwei schöne Männer haben sich gefunden, Chat. Und da finde ich immer schön, wenn sich zwei schöne Männer finden. Keine Ahnung. Jutti wieder mit Schweizerdeutsch, gell? Mit Pokémon noch nichts. Noch nichts. Oh, jetzt stolper ich über die Sprache. Noch nicht so viel zu tun gehabt. Kann sein, dass es so ist. Ja, ne, mit Pokémon ich kann bei Pokémon wirklich auch nicht mitreden, lieber Chat. Man sieht sich bei Immobilien Scout, wie viele andere den Inserat hier erstelle, angeschrieben haben. Ach so. Okay, das könnte bei uns auch der Fall sein. Grosse Leidenschaft seit 4 Jahren. Let's go. Jetzt muss ich schnell schauen, irgendjemand geht schlafen, lieber Chat, bevor ich ewig da nachlese. Dave, du gehst schlafen. Dann gute Nacht, Dave. Träum süß von einem Lagerfeuer, umgeben von singenden Glühwürmchen. Ja, Fireflies. Lass die süßen Düfte von Drumsticks, Chili und Barbecue in deine Träume tanzen. Bis bald. Hey Dave, schön, hast du vorbeigeschaut. Ich wünsche, schaust, dass die Glühwürmchen nicht ins Feuer, ne? Die sollen da bei mir bleiben. He? Kommt mit. Gut. Merci, Fienchen. Fienchen hat verstanden, was ich wollte. Let's go. Dave, ich wünsche dir ganz eine gute Nacht. Schlaf gut, schön. Nein, Troy, es ist nicht Samstag. Du wünschst den Leuten jetzt nicht schon einen schönen Sonntag. Einen schönen Freitag wünsche ich dir natürlich noch, Dave. Und ich weiß jetzt nicht, ob du mitgemacht hast beim Giveaway, aber einfach, vielleicht, wenn du mitgemacht hast, müsstest du nochmal den Wecker stellen für zum Claimen um Mitternacht, ne, wenn du so ein Shirt willst. Also erstens Ausrufezeichen Ticket und dann 12 Uhr claimen. Aber hey Dave, will dich nicht aufhalten, wenn du früher auf musst, schlaf gut, bye bye. Oh, Chat, wo bin ich? Wo bin ich, Chat? Wer seid ihr, Chat? Tambour. Schau jetzt. Ich bin Tambour. Ein Tambour. Drums habe ich natürlich auch mal gespielt, so ein bisschen Schülerband und so, etc. Wenn ich könnte, würde ich mir auch noch ein Set aufstellen. Oh, schau jetzt. Schau jetzt an. E-Drum ist auch eine Möglichkeit, logischerweise. Das ist auch geil, Fienchen mit dem Emote, mit dem Nudel-Emote. Bei jeder 10. Bestellung ist Kokain drin. Aber Joti, da darf man nicht zu viel Werbung machen, nicht die Polizei, sonst kommt die Polizei. Und die reißen dann den Busch ab. Das wollen wir nicht. Das Gebüsch, das bleibt da, wo es ist. Du brauchst Schulung ganz dringend. Finde dich cool, ey Nudelman, ich finde deinen Namen cool. Ne? Ich finde dich cool. Ja, das FBI kommt direkt. Ich finde dich cool. Nochmals danke für den Support. Und sorry, dass ich so lange brauche, bis ich bei den Nachrichten bin von euch. Drei Gipfel ist von Jutti, let's go. Vollgefressen, müde von der Arbeit, Feta-Käse. Oh. Dann hoffe ich, du kannst dich ein bisschen entspannen. He? Ein bisschen Entspannung hier bei mir, aber nicht bis in alle Nacht. Und wahrscheinlich musst du morgen ja wie die meisten auch arbeiten. Ich muss morgen auch noch arbeiten. Wie gesagt, so 1, 1:30. He? Ziehung um Mitternacht, 1, 1:30 gehen wir schlafen, Chat. So, ich lege mich mal aber jetzt hin bis kurz vor 12 oder so. Hey Dave, erstens mal eine gute Besserung und ja, geh dich hinlegen und sonst Herbst, die sagen, sie soll dann claimen, ne? Dave, bis später oder gute Nacht, gute Besserung auf jeden Fall. Legende der Comedy Freddy, unbedingt reinfolgen. Hey, genau. Da nochmal schnell. Jetzt machen wir so einen richtigen Shoutout. So einen, wo man einmal muss klicken. Also erstens, Comedy Freddy ist eine Legende. Hat früher sich schon einen Namen gemacht, ich sag's mal so. Und ist jetzt neu wieder aktiv auf Twitch im Stream. Also schaut dort rein. Schaut dort rein, ich kann nicht mehr sagen als da. Es lohnt sich. Wir hauen doch alle auf die Pauke, let's go. Hat dummerweise nochmal gedrückt, weil ich gemeint hat den Stream nach dem Raid nicht richtig beendet. Oh. Oh, okay. Interesting. Interesting. Ja, das kann passieren. Oder Üvoli. I love you. Oder wo sind wir jetzt? Sind wir immer noch beim Rückwärtslesen vom Evoli? Üvoli. E-Drums habe ich mir auch schon überlegt, wäre eine coole Alternative. Im Moment werde ich zuerst mal ein bisschen neu in ein Trommeln investieren. Okay, ja, macht Sinn, macht Sinn. Es ist schlussendlich auch so, ich habe viel zu viele Instrumente. Ich habe viel zu viele Instrumente. Ich habe Instrumente, die ich nie wirklich gespielt habe. Ich habe fucking E-Geige, Chat. Es ist kein Witz. Ich habe einen fucking E-Geige. Es ist tatsächlich neben mir, aber es ist ein bisschen schwierig für zu nehmen. Also, ich glaube schon mal zu sagen. Ich habe sie mal gekauft vor vielen Jahren. Ich habe das Ding kaum angelangt. Und ich müsste zuerst mal üben. Ich müsste mir es zuerst mal beibringen oder Unterricht nehmen. Für das habe ich sowieso keine Zeit. Ein Versuch war es wert gewesen. Oh, jetzt habe ich den Zusammenhang nach 7,5 Minuten habe ich nicht mehr. Finish. Schnell am Faden ziehen. Chat, ich muss schnell ein bisschen vorwärts machen. Da. Du. Bye bye Dave, bye bye Dave. Oh, Salty Unicorn! Oh mein Gott, merci für den Lurk und Salty Unicorn. Ich hoffe, du hörst es noch. Grüezi. Und danke dir für den Lurk. Unicorn. Ehre, Ehre. Was hast du für, Speck, was hast du für einen Song wählen? Jetzt gehe ich schauen. Freebird. Use Your Illusion. Hast du von Guns N' Roses Coma wählen? Das tue ich schnell manuell rein. Das mache ich schnell in den Chat. Let's go. Ist drinnen, Specko, ich habe es reingemacht. Ist das überhaupt, ich glaube, der Song, der aktuell läuft, ist von mir, oder? Dann kann ich den schnell skippen. Dann gehen wir direkt in den nächsten Song Request rein. Ausrufezeichen SR, Abstand Spotify-Link. Lieber Chat, wenn ihr coole Lieder habt, die ein bisschen in den Flow reinpassen. Ich sage immer, etwas, was allen gefällt, das wäre cool. Also nicht zu nischig und so. Sonst muss ich wieder eine Umfrage machen. Sonst muss ich wieder eine Instagram-Umfrage machen. Gut, dass nur ein Werbetrick war. Sorry, Leute, ihr wisst schon, was Jutti sagen will. In den Gipfelis von Jutti hat's drin. Oh, Luni mit dem Kaffee trinken und Luni, grüezi wohl. Luni, wie geht's dir? Hello, schön, dass du da bist. Ich bin ein bisschen nachher im Chat, ich komme dann schon noch zu deiner Nachricht und lese sie vor. Jetzt hast du mich voll erwischt. Hä? Wir haben die alle verwütscht, Arti. Direkt ertappt. In flagranti. Du hast noch ein paar zu gut. Ey. Ich hab gar nichts gemacht. Ich hätte übrigens noch Easter Eggs drin. Wie wäre es wieder mal mit einem Easter Egg Hunt? Lieber Chat, ich meine, ich bin jetzt so, das ist so ein Moment, wo ich kaum nachher mag im Chat. Das wäre doch perfekt jetzt für einen Easter Egg Hunt. Oder auch noch fünfmal mehr in den Chat hineinschreiben und ich noch fünfmal weniger hinten nachkomme. Aber was gebe ich euch denn für einen Tipp? Ja, ich habe mal einen Tipp gegeben, aber dort ist die richtige Person ist noch nicht im Chat. Wenn die Person würde erscheinen im Chat, würde ich sofort die Easter Egg Hunt starten und dann wäre es auch relativ schnell aufgelöst tatsächlich. Also es ist sehr, sehr personenbezogen oder namensbezogen. Aber schwierig. Vielleicht fällt mir noch etwas ein, was ich als Hint geben kann. Zuerst muss ich aber mal ein bisschen weiterlesen. Und Faro, grüezi! JC Farrow. Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ich habe gemeint, du schaust meine Streams nicht, Faro. Jetzt schaust du meine Streams trotzdem. Was ist los? Hä? Was ist los? Was ist der Grund? Erkläre dich. Faro, wie hast du es? Wie hast du es? Mungo, merci für den Lurk Support. Danke, Mungo. Geige habe ich auch mal gelernt und dann Klarinett. Klarinett ist auch geil. Schau, ich habe mal einfach Interesse gehabt an Geige. Ich finde das mega schön, wenn jemand Geige spielen kann, aber die Lernkurve ist extrem. Ich habe eigentlich, wie gesagt, ganz am Anfang habe ich irgendwie so Kleberli drauf gemacht und so. Und oh mein Gott, das hat auch nur schrecklich getönt. Aber ich habe vor allem eine E-Geige gekauft, weil ich halt mit der E-Geige mehr oder weniger für mich kann üben, ohne all die anderen zu stressen. Habe dann aber müssen merken, dass die E-Geige doch noch immer noch recht laut ist. Also ich glaube, die Nachbarn würden mich trotzdem hören, wenn ich dort irgendwie etwas probieren würde. E-Geige natürlich auch hure geil. Ich habe seit der Diagnose nie mehr Dudelsack gespielt. Wollte ich aber auch wieder dahinter. Oh, Dudelsack ist auch. Oh, das ist auch mega schön, wenn man das kann. Aber das ist jetzt. Gibt es einen E-Dudelsack? Gibt es einen Dudelsack, wo man so für sich kann üben kann, ohne dass man das ganze Dorf aufweckt? Ohne dass man das ganze Dorf hässig macht? Das ist wahrscheinlich noch schwieriger. Holy shit. Da kommt mir ohne Scheiß, da kommt mir gerade etwas in den Sinn. Da kommt mir die Asche in den Sinn. Asche Azrael, lieber Chat, streamt auch. Und sie hat halt einfach so ein Alphorn. Das ist auch so. Einfach ein Alphorn. Das Alphorn, das ist jetzt effektiv so lang, da muss man die Balkontüren aufmachen und das Alphorn rausheben. Und danach beim Üben weckst du wirklich das ganze Dorf auf, oder? Da machst du einfach alle hässig, wenn du es nicht kannst. Das ist mir jetzt auch gerade in den Sinn gekommen. Ich bin henne verklopft, weil ich nicht mehr gewusst habe, was für ein Tag ist. Hey, du bist nicht die erste Person, die das sagt, Luni. Mann, Luni, hi Luni, wie geht's dir? Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Sorry für die Verwirrung und auch für dich, Ausrufezeichen Ticket, wenn du mitmachen willst, wenn du die Chance willst, haben auf so ein Shirt, Mystery Chest. Plus gibt es noch zwei. Nein, Barracks ist noch nicht Mitternacht. He. Eine Stunde müsst ihr jetzt noch durchhaben. Und dann hat vielleicht der Barracks gewonnen. Aber ja, das finden wir noch raus. Zwei Trostpreise gibt es zu dem auch noch, lieber Chat. Luni, he, mitmachen, aber man muss rum sein zum Claimen, Luni. Und wenn du vorher willst schlafen, dann stell dir einen Wecker. Herrgott, Donner noch einmal. Aber die normale akustische Geige, ja, das ist natürlich auch viel, viel schöner. Ich habe wirklich einfach eine E-Geige gewählt, weil erstens habe ich mega günstige gesehen und zweitens war meine Idee gewesen, ich kann ein bisschen für mich üben, aber es ist schwierig. Also es ist schwierig zum Üben und es ist schwierig, dass es wirklich niemand hört. Nein, es hat kein Piep drin. Richtig lesen, Troy. Also, da stand ja in der Nachricht, Jutti, ich weiß nicht. Gerade vom späten Heimkommen. Geht gut, merci, wie geht's dir? Hey, Luni. Kokainum. Kokainum. Sogar, ich fühle mich wie Kokainum, Luni. Ich kann mich nicht beklagen. Alles gut, ein bisschen stressig allgemein, aber immer mal wieder besser und jetzt geht's mir sowieso gut. Ich sag's immer, wenn ich da von euch coolen Leuten umgeben bin, dann kann es einem ja nur gut gehen, lieber Chat. Und es ist ja gleich Freitag, hey. Gleich Freitag. Und dann haben wir es geschafft, lieber Chat. Dann habe ich es geschafft. Mir wird gerade bewusst, dass ich dann Ferien habe. Das ist mir jetzt in dem Moment gerade bewusst geworden, Chat. Nur noch morgen und dann habe ich Ferien. Und dann ist noch das Hero Fest. Wir haben Giga, Schlagzeug, oh, da Schlagzeug, Dudelsack und Trommeln. Der Dirigent haben wir auch, Swiss Twitch Band am Start. Hey, wir haben wirklich etwa alles. Hey. Wir haben wirklich alles. Die Lulu nehmen wir noch dazu. Lulu singt einfach, bestimme ich jetzt so. Lulu singt. Irgendjemand muss noch Cowbell machen. Wir brauchen Cowbell. Freddy, wir brauchen auch allgemein mehr Cowbell im Leben. Ein Bee. My dog stepped on a bee. Oder Bee Cheese. Oh, ah, jetzt habe ich mal vom Easter Egg geredet. Ich habe aufgegeben, eins zu finden. Oh, naja, Arti. Oh. Kann ich euch dann einen Tipp geben? Schnell schauen. Chat. Wir haben ja eh keinen Stress. Ja. Der Chat säckelt mir nicht davon, Chat. Was habe ich denn da für Easter Eggs? Was habe ich denn für neue Easter Eggs? Aha, Wizard. Oh nein. Ah, jetzt habe ich es vorgelesen. Das sind natürlich die gefundenen. Also ich habe ein neues Easter Egg. Das ist ein Soundeffekt. Das besteht aus drei Wörtern. Es besteht aus drei Wörtern, Chat. Und zwei von diesen Wörtern sind: You're a wizard, Harry. You're a wizard, Harry. Also, das haben wir schon gefunden. Das haben wir schon gefunden. Jetzt auch eines von den Gefundenen wiederbelebt, Chat. Das ist nämlich schon lange nicht mehr gekommen. Es sind drei Wörter zusammengeschrieben, ohne Abstand. He? Ausrufezeichen, drei Wörter. Es geht aber auch mit zwei Wörtern. Verdammt. Und zwei von diesen drei Wörtern sind gegensätzlich. Ja, das gebe ich euch jetzt als Hint. Viel Spaß bei der Easter Egg Suche, lieber Chat. Ravioli, Inspector Gadget, Lulena. Uiuiui. Die Lulu hat ihren eigenen Command, aber ich kann. Ist jetzt da so fucking einfach gewesen? Ist jetzt das so fucking einfach gewesen? Barracks GG's. Wow. Also die meisten haben so viel Video-Delay, dass es wahrscheinlich dahinter erst jetzt ankommt. Der Barracks hat es schon aufgedeckt. Wir müssen gar nicht probieren, lieber Chat. Ich bin nicht einmal ready, um das Knöpfchen zu drücken. Good morning. Bin ein Profi. Der Barracks ist halt wirklich ein Profi, Mann. Nice one. Das hat jetzt nicht. Gut, ich schon gedacht, ja, aber come on, aber dahinter ist jetzt nicht so fucking offensichtlich gewesen. Gut, du hast echt gedacht, gegensätzlich, ja, nein. Ah, ich habe es vielleicht ein bisschen einfach gemacht, Chat. Jetzt bin ich gespannt, ob es sonst noch jemand geschrieben hat. Aber zuerst lese ich noch schnell den Chat weiter. Oh, Chat, es kann sein, dass ich etwas übersprungen habe. Moment schnell, lieber Chat, ich muss schnell schauen. Ich kann nicht weiter rauf scrollen. Mann, ist der Chat wieder kaputt? Ist der Chat wieder kaputt, Chat? Hey, ohne Scheiß. Twitch-Chat ist ein bisschen komisch drauf heute. Das ist ein bisschen komisch drauf. Für die, die Twitch-Chat benutzen, ich einfach oben die neuen Nachrichten und unten die alten. What the fuck, man? Sie haben das Update rausgebracht heute. Also er hat das Update rausgebracht. Egal, anderes Thema. Halt den Mondstein fest und spür die Kraft, du kannst es tun. Ole Simon. Also, lieber Chat, I'm so sorry, wenn ich jetzt etwas nicht gelesen habe. Ich begrüße aber auf jeden Fall mal die Leute, die ich noch nicht begrüßt habe. Chaotic. Wunderschönen guten Abend. Lasst mal den Lurk da. Wünsche euch noch einen schönen Stream. Chaotic, danke dir für den Lurk und Grüezi. Ich hoffe, dir geht's gut, Chaotic. Und Coolio, Grüezi. Coolio, wie geht's? So schön, dass du da bist. Hello. Und lieber Chat, I'm so sorry, wenn ich etwas nicht gelesen habe. 6 Jahre lang und auch im Orchester mitgespielt, aber dann heim mit Mitschülern ständig gemobbt, wegen dem habe ich aufgehört leider. Aber wieso gemobbt? Da finde ich jetzt schon. Also bei Mobbing reagiere ich halt allergisch. Es sind 6 Jahre her, aber wieso? Also nein, Mobbing ist immer grundlos, Chat. Das ist eine blöde Frage, aber Trainee, er fühlt dich gedrückt, das finde ich schade. Was haben sie denn gesagt? Das musst du nicht sagen. Das ist natürlich jetzt ein bisschen persönlich, aber. Oh, come on. Liebe Leute, mobbt andere nicht. Da muss ich aber eigentlich auch nicht sagen, das wisst ihr selber. Sorry, sorry, Chat Keckweh. Sorry, Chat Keckweh. Geil, wie du machst, ja, true. Der Chat nicht, ich bin kaputt und übertrage es auf den Chat. Oh, Jutti, jetzt, ich sehe noch, was du geschrieben hast. Sorry, Jutti, das ging vorhin irgendwie, das ging weg. Ich weiß nicht, wieso ich das nicht mehr in der Liste hatte. Aber Jutti hat noch geschrieben: „Oh Mann, Troy.“ Jetzt ist es wieder weg. Es ist wieder weg. Nee, hier ist es noch. „Oh Mann, Troy, ich liebe deine Streams und ich liebe es, so eine Scheiße schreiben zu können, weil man den Insider hier versteht. Danke, ehrlich, danke. Oh, bin so dankbar, damals hierhin geraidet worden zu sein.“ Wer ist da schuld? Ist die Lisa Chantal schuld? Lisa ist halt auch eine gute. Ne? Ich glaube, es war Lisa Chantal. Aber hey Jutti, ich danke für die netten Worte. Ne? Das berührt mein Herz immer wieder, sowas. Und schön, dass ihr alle, Chat, Real Talk, und ihr sind alle auf andere Wege da gekommen, haben da einen gefunden. Es ist schön, dass ihr da einen gefunden habt, lieber Chat. Es ist schön, dass ihr immer wieder da sind. Man kann nicht immer, vielleicht schaut man auch ab und zu vorbei. Der Faro, der schaut zum Beispiel meine Streams. Nein. Nein, Faro, hey, bin mir nicht böse. Ich sage es nur, weil du weißt, wieso. Das ist auch ein Insider. Du weißt, wieso. Let's go. Ja. Hab euch alle lieb, Chat. Hug all. Schnell ein Hug. Hug alle. Alle wurde bereits 27 Mal umarmt, Chat. Oh, jetzt alright. Holy, die Musik, Chat. Der Vibe. Das ist der Donnerstagabend-Vibe. Und jetzt fehlt noch so ein. Ich stelle mir jetzt vor, ich wäre so an der Bar. Ihr wenig Leute. Die Jukebox läuft. Dann habe ich noch meinen Drink, mein Martini. Oder so. Whisky Sour. Whisky Sour. Und dann läuft die Musik. Und dann setzt sich neben mich hin Chaotic. Die Rina. Und dann gucke ich zum Bartender und sag, auch einen für die Rina. Whisky Sour. Und dann kommt der Barracks rein. Schön mit Anzug und so. Ne? Setzt sich auch neben mich hin und sagt, jetzt werde ich es gewonnen bringen, aber ich weiß nicht, wie sie ist, ich weiß nicht, wie es geht. Und sagt, gewonnen! Nein, das war jetzt einfach irgendwas, Chat. Irgendwas. Chaotic Barracks, I'm so sorry, dass ich euch jetzt in so eine erotische Geschichte hineinzage. War ja auch nicht erotisch, ne? Hey Frey, oh mein Gott, Freya, merci vielmal. Ist der Alert überhaupt gekommen? Habe ich den Alert verpasst? Da, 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 da. Hey Freya, merci vielmal für den Resub im 14. Monat. Merci vielmal, Freya. Merci für den Support. Freya, wie hast du es? Wie war dein Stream überhaupt gewesen? What? Die Musik, das ist jetzt so ein bisschen chillige Musik heute. Bisschen erotisch. Nein, das ist nicht gut, Freya. What just happened? Der Barracks ist reingekommen und hat gesagt, gebonnen, nachdem er das Easter Egg einfach. Er hat es einfach erraten, Freya. Einfach irgendetwas. Freya, merci vielmals für deinen Support. Und Siki, Grüezi und Agent of Your Mama. Treu, du Tolle, was geht ab? Agent, hey. Geile Musik geht ab. Agent Seki, Freya, wie geht's euch? Wie geht's euch? Und schön sind ihr da. Und für euch alle, die neu reingekommen sind, Ausrufezeichen Ticket, nicht vergessen. Wir machen in 48 Minuten machen wir die Auflösung vom Giveaway. Zu gewinnen gibt es das hier. Mystery Chest T-Shirt plus noch zwei Trostpreise. Und Poppy, Hallöchen Poppy, wie geht's dir? Poppy. Leck du mir, hast du viel geiles Essen gepostet auf Insta. Ich bin fast durchgedreht, Poppy. Ich bin fast durchgedreht. Und ich habe gerade wieder Hunger, wenn ich daran denke. Poppy, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. So, ich muss mal schnell ein bisschen weiterlesen. Jetzt bin ich wieder mega hinten nachher. Chaotic, ich glaube, irgendetwas wollen beantworten von der Rina, Mann. Von der Rina. Chaotic, darf ich dir eigentlich auch Rina sagen? Ich frage jetzt, ne? Ich frage jetzt, aber ich notiere mir das schon mal. Rina, Chat. Was ist jetzt passiert, Chat? Das Chat-Tool hat heute ein bisschen Mühe, ohne Scheiß. Twitch hat heute ein bisschen Mühe. Wow, da, da, da. Ich bin so verwirrt. Das Chat-Tool verwirrt mich abartig. Es ist irgendwie neu, alt, alles durchmischt, Chat, alles durchmischt. Rina hat noch geschrieben, Hawk Tuah. Ist das, während ich die Geschichte erzählt habe? Hast du Hawk Tuah gemacht? Und Rina hat einen Schluck getrunken. Und klar darfst mich sehr gerne Rina nennen. Okay, dann mache ich das jetzt. Rina, let's go. Ist auch ein schöner Name, ne? Und Freya so, what is happening? Was ist passiert? Hast du verpasst? Du bist in die Bar reingekommen und hast also mit einem schönen Anzug, ja, bist neben mich hingehockt und hast gesagt, gebonnen. Ah, ist gekommen. Ich habe es auch noch mal wiederholt. Ich habe es wahrscheinlich verpasst. Ich habe es noch mal gesehen, Freya. Aber, das hast du schon gemacht. Ist heute Samstag. Ja. Freya, jeden Tag ist Samstag. Ich habe das jetzt eingeführt, global. Jeder Tag ist ein Samstag. Die Wirtschaft am Zusammenbrechen, mir egal, Chat. Mir egal. Ja. Wenn ich in den Laden gehe und für mein Olivenöl Kredit muss aufnehmen, Chat, dann ist mir die Wirtschaft egal. Dann bestimme ich, dass jeder Tag Samstag ist. Was hast du getrunken, Rina? Martini. Für mich war heute Samstag quasi. Es ist auch Samstag. Oder der Faro ist einfach umarmt worden. Faro, wahrscheinlich habe ich dich auch überlesen, aber lieber Chat allgemein, ich habe im Moment wirklich ein riesen Problem mit dem Chat-Tool. Es macht ein bisschen, was es will. Also wenn ich euch überlese, I'm so sorry. Gut und selber, ich kann mich nicht beklagen. Siki, freut mich, dass es dir gut geht. Wie gesagt, morgen noch, dann ist die Woche auch durch und dann habe ich ein paar Freitage. Also ja, Ferien, aber da kommt noch das Hero Fest. Ich muss aber für aufs Hero Fest noch einiges vorbereiten. Für eure Unterhaltung, Chat. Also für all die, die am Hero Fest sind. Für eure Unterhaltung muss ich noch einiges basteln. Hey Freya, kein Problem. Mir geht's besser, danke, geniesst es da mit dem Hanti, ich hoffe dir auch. Ich geniesse es nicht mit dem Hanti, nein, ich bin leider nicht bei ihm. Ich würde natürlich auch gerne so gut essen wie du. Aber das tönt doch gut, das tönt doch gut. Hey, alles gut, Poppy, alles gut. Hast mich einfach da hingelockt, Mamma mia. Also, Specku ist schon alle am Umarmen. Und, hä? Jetzt wissen wir's, lieber Chat, wenn ihr den Rumpel umarmt, dann bekommt er eine Notification, Chat. Salty Unicorn! Cornet. Passieren nie koordinierte Raids, Chat. Back-to-back Raids. Salty Unicorn, ich danke dir für den Raid und liebe Raiders, ich begrüße euch gleich. Jetzt kommt aber zuerst noch eine zweite Animation. Lieber Chat, geht da vorbeigucken, ne? Salty Unicorn, geht da rein, wenn es euch gefällt, followt da. Und jetzt kommt noch die zweite Animation, der zweite Raid vom Carnage Rage. Gandalf Rage. Carnage, auch dir danke für den Raid und liebe Raiders. Was gab's bei euch beiden? Wie geht's euch, Raiders? Und wir machen direkt ein Foto. Ich muss das kurz manuell machen. Wir machen zuerst mit Salty ein Foto. Fotostart, let's go. Ja, das klappt. Liebe Raiders, ich bin der Troy aus der Schweiz. Bei mir gibt es viele Schweizerdeutsche Unterhaltung, interaktiv, mit Spielereien, Effekten. Ich labere viel, ne, wie heute. Eigentlich bin ich nur samstags live, heute ist ein bisschen Ausnahme. Und Hashtag eventuell auch Gameplay. Eventuell auch mal Gameplay gibt es bei mir. Aber dann eher am Samstag. Ich denke nicht, dass es heute noch Gameplay gibt. Was es aber heute gibt, ist ein Giveaway mit !Ticket. Macht ihr da mit? Einzige Voraussetzung ist tatsächlich, das muss ich natürlich noch erwähnen, ihr müsst 7 Tage lang schon Follower sein, dann könnt ihr mitmachen. So, aber was gab's nicht? Ich lese gleich vor. Und Cookie, hi Cookie, wie geht's dir? Schön, dass du hier bist. Gebt alle !Foto ein, kommt alle mit aufs Foto. Wir machen zuerst mit Salty Unicorn ein Foto und dann machen wir nachher mit Carnage Rage noch ein Foto. Bezüglich Bosskampf mache ich das so. Um Mitternacht machen wir zuerst mal die Ziehung vom Giveaway und dann würde ich noch einen Bosskampf machen. Und alle, die geraidet haben, sind dann auch Dungeon Leader, aber weil heute nicht Samstag ist, ne, und ich nicht allzu lange mache, machen wir einfach einen Bosskampf. Und that's it. So, jetzt kurz gucken. Kurz gucken hier. Und bitte gebt noch alle !Foto ein. Es gibt das Mystery Chest Shirt zu gewinnen. Mystery Chest, das, was ich anhabe. Also nicht getragen, hä? Frisch aus dem Shop gibt es zu gewinnen. Plus noch zwei Trostpreise, das sage ich euch dann aber erst, wenn es so weit ist. Wenn wir die Ziehung machen, mache ich da noch spontan, ne, zwei Trostpreise rein. Ihr müsst da sein zum Claimen, by the way. Wie gesagt, dauert noch 39 Minuten, Chat. Um Mitternacht. So, Chat, muss ich noch schauen. Der Salty Unicorn hat sich etwas ausgewählt. Und Salty Unicorn sagt, also bei mir gab es heute und gestern zu Chotzis. Zu Kokis. Kann man das essen? Zookosis aufs Auge, was ein sehr interessantes Spiel, was entweder 23 oder 24 Enden hat. Fünf haben wir uns schon erspielt. Also es ist ein Story-Game. Ist das so interaktiver Film und so? Oder wie stelle ich mir das vor? Das klingt aber interessant. Das klingt auch nach was, das ich gerne spielen würde. Und ich gucke noch, was Carnage geschrieben hat. Der liebe Carnage. Wo ist es denn? Carnage hat noch geschrieben. Ja, alles nach Plan. Gab bei mir heute Nicke wegen dem neuen Event, danach Monster Hunter 3 Ultimate und danach noch mehr Nicke. Okay, alles klar, alles klar. Ja, Carnage, hast ja mal gesagt, dass das unter anderem halt ein Favorit von dir ist. Das Nicke. Und heute habe ich meine neuen Studio Lights eingeweiht. Oh, ich habe noch was gesehen auf Discord. Nice. Funktioniert alles gut. Liebe Raiders, ist der Carnage jetzt korrekt beleuchtet? Also nicht, dass es vorher irgendwie scheiße aussah, ne, aber sieht man einen Unterschied? So, Chat. Jetzt bin ich verwirrt. OpenAI hat mir jetzt Geld abgebucht von der Kreditkarte, weil ich wahrscheinlich jetzt das Bild generiert, das Hintergrundbild generiert hat, Chat. Nice. So, Chat, haben wir noch neue Profilbilder? Was lese ich da? Das neue Profilbild ist mega nice. Vom Art. Ich muss nachher schnell das Bild grösser machen. Ah, das hast du. Bei mir im Chat-Tool hast du eben immer noch das Alte drin. Ich muss nachher schauen. Ah, da, dort hinten, wie gut! Oh, schau, das ist wirklich geil. Arti, I like. I like, ist auch wirklich ein gutes Bild. So, Chat, sind alle drauf? Der Rumpel sagt noch, wenn ich am Hero Fest wäre, langet's, wenn ein paar Bier zahlst. Unterhaltung genug für mich, let's go. Die netten Worte vom Rumpel. Warum lesest du den Chat nicht im Originalfenster eigentlich? Das ist eine gute Frage. Nein, ich habe ein Tool, das hat halt ein paar Funktionen mehr. Erstens, die Funktion mit dem Einblenden von eurer Nachricht ist eine Funktion von dem Chat-Tool. Weiter sehe ich alle, die das erste Mal schreiben. Das heisst, dass ich alle begrüßen kann, ist halt mega viel einfacher. Und ich kann Nicknames hinterlegen, ich kann hinterlegen, in welcher Sprache ich mit euch reden muss. Also es gibt ganz, ganz, ganz viele Gründe, wieso ich ein Chat-Tool habe. Freddy, wenn es dich wundernimmt, also ich kann es auch jetzt schnell durchgehen. Ich bin so Fan von dem Chat-Tool, es ist heute ein Update gekommen, darum vielleicht ein paar Bugs. Also es war jetzt eher ein bisschen negativ gewesen heute bezüglich dem Tool. Aber so heisst es, twitchat.tv. Für alle, die streamen, schaut es euch mal an, vielleicht ist das etwas für euch. Ich fände es mega cool. So, Chat, jetzt muss ich da mal schnell den Arti noch genau, ich muss da schnell reinzoomen beim Arti. Ah, schau jetzt da, wie gut. Wie gut. So, wir haben viele Leute drauf, 23 Leute, würde ich sagen, wir machen das Foto. Zuerst mal mit dem Salty Unicorn. Sehr geil. Verwehrt. Danke für den Ride. Foto in zwischen 7 und 15 Sekunden. Ich musste aus dem Weg gehen. Ich habe fast Trina überdeckt, Chat. Was ist das für ein Foto? Oh mein Gott. Chat, ihr versteht das falsch, ne? Das wollte ich nicht damit sagen. Das wollte ich damit nicht zeigen, ne? Okay, Salty Unicorn, hier unser wirklich sehr merkwürdiges Foto. Merkwürdig, aber nur wegen mir. Ne? Danke für das geile Foto, Salty. Ab jetzt auf dem Discord !DC. Und ich mache dann noch eine Story auf Insta, auf Twitch. Ich markiere dich da auch. Und Foto kann man sich in physischer Form bestellen. Link im Chat. Jetzt noch mit Carnage. Chat, wir machen mit Carnage noch ein Foto, der hat nichts gewählt. Wir hatten letztes Mal schon jemand, der hat nichts gewählt. Aber darf man? Chat, kommt alle aufs Foto. Kommt alle aufs Foto. Was ist denn das für ein Hintergrund? Ey? Aber irgendwie noch geil. Irgendwie noch mal was Neues, ne? So, machen wir da schnell den Blur raus, Chat. Das ist sehr speziell. Geil. !Foto. Kommt alle drauf, Chat. Kommt alle drauf. Und ich lese den Chat noch ein bisschen. Zoochosis, ich weiß halt nicht, ob ich das richtig ausspreche, ist ein Horror-Game, wo man ein Zoowärter ist. Der Zoo ist aber von der besonderen Sorte, also mir gefällt es und macht Spaß. Vielleicht erspielen wir alle Enden. Okay, ich muss mir das mal angucken. Das klingt echt interessant. Die Webseite ist nicht erreichbar. Prüfe, ob. Oh, nicht TV. Oh, I'm so sorry. Ah, ich bin so doof, ne? Twitchat.fr, Chat. Twitchat.fr, nicht TV. What the hell? Ja, Barracks hat es schon korrigiert nach mir. Merci, Barracks. Mega lieb. Natürlich FR, ne? Das ist ein französischer Entwickler. Was macht der Finger da, Rina? Was hast denn du wieder für Gedanken, Rina? Was hast du? Also das ist jetzt schon. Da bin ich ein wenig geschockt, ne, von deinen Gedanken, die du da hast. Finger in Po, Mexiko. Oh, Chat. Hätte nie gedacht, dass Troy einen Anime-Charakter mit reinnimmt. Hä? Was für ein Anime-Charakter denn? Merci begangen neu im Aufbau und suchen immer Tools, die cool sind und helfen. Hey, schau dir das unbedingt an. Schau dir das unbedingt an. Es gibt inzwischen doch viele. Streamerbot hat selber auch einen guten Chat. Der wird auch immer weiterentwickelt. Ich hatte letzte mit dem Barracks davon gehabt. Es kann sein, dass, wenn ein Streamerbot mit ihrem eigenen Chat so weitermacht mit der Entwicklung, dass es gleich vielleicht auch mal funktionsmäßig Twitch-Chat überholen kann. Im Moment ist für mich aber Twitch-Chat unschlagbar, einfach weil ich halt auch die Funktionen so tief integriert habe. Also, hey, ich mache jetzt nochmal Werbung. Erstens, da unten, die Nachrichten im Overlay ist Twitch-Chat. Das Raffle, also das Giveaway, das aktuell läuft, ist Twitch-Chat. Und bei der Ziehung vom Gewinner, wo wir übrigens in 30 Minuten machen, kommt dann noch so eine Animation, ist auch alles Twitch-Chat. Also es ist wirklich geil. Es ist wirklich geil. Es ist sicher noch ein Tag mit Pixel drin. Ja, ist es, Carnage. Kannst mir aber jederzeit sagen, Carnage, wenn du was Neues möchtest. Auch jetzt. Einfach Bescheid sagen. Ne? Also, lieber Chat, wenn ich mit euch ein Foto mache und ihr denkt, was ist denn da für ein hässliches Hintergrundbild, dann sagt mir Bescheid. Kann ich auch ein neues generieren. Kann man in Zoochosis alle Enten oder alle Enten? Ich glaube, alle Enden. Ja. Alle Enten. Twitchat.Franziskus, genau. FR steht für Franziskus. Gibt bei einem Anime den Charakter, der einfach nie zu sehen ist. Noch so. Wow! Okay, da wäre ich jetzt ganz sicher nie drauf gekommen, wenn du es nicht erklärt hättest. Eigentlich könnte ich mal Cosplay machen. Ich könnte eigentlich Cosplay jetzt machen, ne? Ist das Cosplay jetzt korrekt? Wie heißt denn dieser Charakter? Das nimmt mich jetzt Wunder. Das will ich jetzt wissen. Und Mino, grüezi Mino, wie geht's? So schön, dass du da bist. Der Mino, wo Linkin Park nicht mag. Mino, jetzt habe ich gerade so eine ganz fiese Idee gehabt. Ich könnte endlich mal so eine Funktion einfügen, dass, wenn du aufs Foto kommst, Mino, dass eigentlich statt dein Avatar kommt eigentlich das Linkin Park Logo. Das wäre richtig fies. Das wäre richtig fies, Mann. Hey, true, erinnert mich auch ein bisschen an Habbo Hotel von der Aufmachung. Nein, doch. Nein, doch. Oh. Barracks hat es übrigens gefunden, darum kannst du Kevin noch einlösen. Ich habe es noch nicht umgestellt. Ich muss das immer manuell machen. Aber endlich gehört es im Barracks. Er hat das gefunden heute. Heute. Mir ist ein anderer Hintergrund lieber. Mount Fuji Landscape. Oh, also, let's go. Set Raider. Oh, fuck, ist Raider Prompt? Ich muss schnell, Chat, ich muss kurz gucken, ob ich das richtig mache. Carnage. Ah, okay. Ja, okay. Dann machen wir Set Raider Prompt. Es scheint richtig zu sein. Carnage Rage. Ja, let's go. Wir generieren ein neues Hintergrundbild, Chat. Was kann ich gönnen? Das Shirt. Mystery Chest T-Shirt. Und es gibt noch zwei Trostpreise, die ich dann anschließend noch vergebe. Also, Flöru, es lohnt sich. Ja? Mitternacht, ja, ein bisschen weniger als eine halbe Stunde. Und man muss claimen. Man muss da sein, Chat. Akarin aus dem Anime Yuru Yuri. Okay, interesting. Interesting. Troy macht am Cosplay-Anfänger-Contest mit am Hero Fest. Gut, in real life wäre es halt dann noch, dann ist es fast unmöglich. Das kann ich da nur am Stream. Oh, Chat. Oh my God, Chat! Lolo! Lule mit 13 Lüt. Lulu, merci für den Raid. Danke für den Raid. Lulu and dear Raiders. Lulu, do I have to speak English or did you have German people in chat or Swiss people? Let me know. Let me know. But dear Raiders, oh, nice photo, by the way, Carnage. We're making a photo right now with Carnage because he raided us a few minutes ago. Dear Raiders, I'm Troy from Switzerland. Here on my channel, you'll find a lot of Swiss German entertainment, I guess, with a lot of interactivity and effects and eventually some gameplay. Usually I stream on Saturdays, but today is a special day, I guess. I decided it's a special day, chat. How are you guys? How are you guys? Lulu. Schwierdütsch. Ach, Chat, ach, Chat. And I say hello to all the people. Lulu and Samouflage and Freistil. How are you guys? How are you? Nice to have you here. So, chat, please, everybody write exclamation mark photo in chat. Please join our photo with Carnage Rage. Afterwards, we will make a photo with Lulu. You can also win something today. Type in exclamation mark ticket. You need to be a follower. You need to be following for at least 7 days. But you can also, yeah, join the giveaway. That's what I wanted to say. I don't understand anything Swiss German. You got us. Der Freistil. So ein Seich. Ich wechsle schnell ans Handy. Ich bin gleich wieder da, Irina. Kein Problem, kein Problem. Bis später. Oh, then, no bueno. Bueno. Oh no. Are you sad now? Are you sad now? I'm sorry. I didn't want to make you sad. So, Lulu, ich muss noch schnell vorlesen, was du geschrieben hast. Ah, was hat es gegeben? Lulu, was hast du gestreamt? Ich muss da noch schnell. Es ist halt so schön. Das Hintergrundbild ist echt schön. Gar nicht. Gute Wahl. So. Chat. Oh, the cool. All right. Right. I watched your stream for like 3 seconds before I went live. Actually, before I had a call with Barracks and afterwards I went live. But that's right, you played The Quarry. Is everybody still alive? Is everybody still alive, Lulu? So, Chat. Carnage, wir machen das Foto. Kurz Titel passt, ne? Und dann würde ich sagen, Foto inzwischen 5, 7 und 15 Sekunden. Carnage, hier unser Foto. Wunderschönes Foto, wunderschöner Background. Danke für deinen Input bezüglich Background. Und das Foto ist ab jetzt auf dem Discord verfügbar. Ausrufezeichen DC, ich markiere dich in einer Insta-Story, wo ich dich wahrscheinlich nicht finde, aber auch in einer Twitch-Story, wo ich dich markieren kann. Und Foto kann man sich auch in physischer Form bestellen. Und wir machen jetzt ein Foto mit der lieben Lulena. So, I will switch a bit back to German if it's all right. But please let me know if you don't understand anything. And please know if you write in English, I will also comment in English. Everybody's welcome here. Lulu, was du mir noch. Jetzt rede ich Schweizerdeutsch. I don't care. Ich kann machen, was ich will. Jeder kann machen, was er will, weil jeder steht dazu, was er macht. Oh, Samo, merci, danke. Thank you for the follow. Thank you for the follow. Merci für the follow. Lulu, ich frage dich jetzt auch noch. Wir haben jetzt immer so Spaceships in Space und die Mikrofone. Wenn du auch, so wie der Carnage, etwas anderes willst, du kannst mir gerne einen Prompt sagen. Weil dein aktueller Prompt, ich finde es aber auch immer schön, es ist halt einfach ein bisschen dunkel, wegen so Space und so. Aber aktuell steht "Flying Saucers and Microphones on Dark Background". Darfst du mir gerne auch einen neuen Prompt durchgeben, da können wir ihn jetzt noch changen, tatsächlich. Das gilt übrigens für alle, die ein Foto mit mir machen oder vielleicht mich mal raiden. Ja, ihr dürft mir gerne auch im Voraus sagen, was ihr wollt, als Prompt haben. Vielleicht nicht alle aufs Mal, vielleicht könnt ihr mir auch ein DM machen oder so. Pascal, Mann und Hans, Uli, grüezi miteinander. Wie geht's euch? Schön, dass ihr da sind. Wie habt ihr's? Wie habt ihr's? Und Sandra, Troy, ich schlafe gleich ein, stell mal die Uhr vor. Es ist noch nicht, wir müssen doch noch, nee, einen Monat warten, ne, mit Uhrzeit verstellen. Aber ich kann da helfen. Sandra, ich kann da helfen. Ich hab da was gegen die Müdigkeit. Wir wecken kurz Sandra wieder auf, Chat. Oh, ich kann das im Fotomodus gar nicht. I'm so sorry. Wir müssen das nachher machen, Chat. Bin halb AFK, ey, kein Problem. Ich habe noch für das Wochenende Sachen zu packen. Bin bei Verwandtschaft wegen irgendeinem Jubiläum, keine Ahnung welches. Aber ich bin mit meinen Eltern und meinem Bruder mit dabei. Hey, Carnage, kein Problem. Danke nochmals für den Raid. Carnage, let's fucking go. Und lieber Chat, wenn ihr auch Spielereien wollt, dann geht bei dem Carnage vorbei. Der hat auch viele, viele Spielereien. Viele Effekte und so. Sehr geil, sehr geil. Space Pirate Ship with Space with. Oh, holy moly! Oh, jetzt. Das war zu früh, Jesse. Ich mach doch. Oh no! Das war zu früh, Jesse. Das war leider zu früh und du hättest es geschafft. Ne? Wäre ja 50-50 Chance. Set Raider Prompt Lulena. Lulena und dann das hier. Und dann machen wir das neu. Und Lulu, by the way, wir machen einen Bosskampf nach der Giveaway-Ziehung. Hä? After the Giveaway-Ziehung we'll go in the boss fight, dear Raiders. Whoa, holy moly. Wie geil. Schnell, wir machen da ein bisschen Blur rein. Aber sehr, sehr bunt. Sehr bunt. I like. Euch zusammen, bei mir ist gerade so eine dicke Motte. Ich habe so Schiss gehabt. Gut, die ist jetzt tot. Ist jemand von euch jetzt tot? Ich hoffe dann aber, die Motte. Oder hast du sie genommen, zärtlich und rausgemacht? Bin schon lange im Lurk, aber ich kann halt nicht schreiben im App. Es geht wieder nicht. Hure Seich bleiben aber im Lurk, Jenny. Merci vielmals für den Lurk. Und danke. Margarete. Hab jetzt den Schlitt. Ich bin mit der Jenny am Reden, okay? Margarete. Okay? Jenny, danke. Merci fürs Reinschreiben, merci für den Lurk. Ich hoffe, sie fixen die Huren App. Hey. Das ist natürlich, wenn Jenny nicht kann schreiben kann, weil Twitch ihre dumme fucking App nicht im Griff hat, well, kannst du mal bei Twitch vorbeigehen und einen Flattern geben. So, Chat, sind alle auf dem Foto, Ausrufezeichen Foto, letzte Chance. Wir sind 29 Leute auf dem Foto, Chat. 29 Leute. Ich will jetzt da 30 Leute sehen, Chat. Sonst machen wir kein Foto. Ja. Und dann gibt es kein Giveaway, dann gehe ich offline. Okay, ich glaube, es funktioniert nicht. Ne? Ja, genau. Samo, richtig. Man tut Tiere nicht töten, man tut sie raus. Weil das sind auch Tiere, ne, Jutti? Und ich stelle mir jetzt die Jutti so vor, ne? Blut verschmiert. Blut verschmiert so. Aber sie hat mir Angst gemacht, die Motte. So, Chat. 31. Oha! Oh, let's go, Chat. Ich habe euch lieb. Ich habe euch lieb. Machen wir das Foto mit der Lulu. Oh, Moment, machen wir schnell. Thanks for the raid. Foto in zwischen 7 und 15 Sekunden. Nice one, Lulu. Nice one. So eine scheuche Peak. So eine scheuche Peak dort, Lulu. Kommt noch ein bisschen vor. Lulu, our photo. It's Okay, der ist jetzt ein bisschen untergegangen. Sir Simple, ich gebe dir den zurück. Ich gebe dir den zurück. Das ist ein bisschen untergegangen. Lieber Chat, nochmal schnell. Das wunderschöne Foto mit der Lulu mit 32 Leuten drauf. Holy shit. Hey, immer wenn der Titel oben links anrutscht, dann wissen wir, es sind viele Leute auf dem Foto. Lulu, merci nochmal für deinen Raid. Mega cool, mega cool. Und das Foto ab jetzt auch auf dem Discord. Ich markiere dich in einer Insta-Story, in einer Twitch-Story und man kann sich das Foto in physischer Form bestellen. Aber Lulu, du bekommst natürlich auch das Foto, das ich mal gedruckt habe, das ich dir gesagt habe, ich schenke das, das bekommst du am Hero Fest. Und Scotty, übrigens Scotty, grüezi, Tiger, grüezi und Wave, grüezi miteinander. Ausrufezeichen Ticket, auch nicht vergessen. Exclamation Mark Ticket for the giveaway. Let's go. Let's go. Wir haben über 40 Leute im Giveaway drin. He? Ui, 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 Chat. Ui, ui, ui. So. Hey, aber jetzt muss ich noch mal schnell fragen. Und zwar eine Frage an Samouflage. Samouflage, darf ich dir Samo sagen? Und sehe ich das richtig, dass ich mit dir Schweizerdeutsch reden kann? Ja, das ist natürlich immer schön. Darfst, let's go. Dann sage ich dir Samo. Dann sage ich dir Sammy. Der Samuel. Nein, sag ich. Ja, nice. Hat's geklappt, Lulu? Du hast etwas probieren. Ich weiß jetzt aber nicht, auf was es bezogen ist. Probier. Oh, Chat, aber wir machen doch da schnell. Chat, wir machen jetzt da schnell. Wir machen schnell eine Pause. Machen wir eine Pipi-Pause. Ich würde sagen, nach der Pipi-Pause sind wir auch schon im Giveaway-Territory drin. Zeitlich. Wir machen schnell eine Pipi-Pause. Dann kann ich schnell die Werbung spielen, dann sind Pre-Rolls auch wieder weg für alle. Und dann kann die Lulu Hammer Time machen. Das heisst, der Lulu, ihr Song kommt während der Pause, lieber Chat. Das geht tatsächlich, Lulu, das geht nur während der Pause, aber es ist wirklich eine gute Idee, wenn wir jetzt noch schnell Pause machen. Lieber Chat, bleibt da, wie gesagt, vor allem wegen der Giveaway-Ziehung, es lohnt sich. Und geht aber noch schnell Pipi machen, aber lasst die Kopfhörer drauf. He. Ich hoffe, ihr habt alle Wireless-Kopfhörer, weil jetzt kommt ein Song, den die Lulu gesungen hat. Lulu, du musst dann nochmal Hammer Time machen während der Pause. Bis nachher, Chat, bis nachher. Late at night, the screen. Es hat nicht funktioniert. Wieso hat es nicht funktioniert? Lulu, jetzt habe ich etwas versprochen und es hat halt nicht geklappt. Jetzt blamiere ich mich da wieder. Jetzt ist Lulu im Chat und ich blamiere mich halt. Gib mir schnell eine Sekunde. Was stimmt denn nicht? Jetzt gehe ich schnell schauen, Mann. Hammer Time. Hammer Time. Und dann steht da: If username equals. Ich bin so blöd, Lulu. Ich bin so blöd. Nein, ich habe deinen Namen falsch geschrieben. Oh mein Gott, bin ich doof. Ah, ich werde alt, Chat. Ich werde so richtig alt, ne? Man merkt's. Also, ich habe den Namen falsch geschrieben. I'm so sorry. Ich muss schnell durchgehen. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Wieso hast du auch? Ja, ich habe Lulena immer mit zwei E's. Also jetzt da bei mir reingemacht. Also es liegt nicht an dir, Herr Lulu, es liegt an mir. It's not you, it's me. Jetzt probieren wir das nachher nochmal und es geht wahrscheinlich wieder nicht. Dann mache ich's. Wenn es nicht sollte gehen, dann mache ich's. Und dann machen wir da nochmal Lulu machen wir raus. Also nur den Cooldown machen wir raus, Chat. Schnell schauen, ob das stimmt. Nein, nicht Lulu. Hammer Time immer rausnehmen. Hammer Time. Also, lieber Chat, wir machen nochmal Pause. Und die liebe Lulu, die probiert es jetzt nochmal. Vielleicht schafft sie es. Bis nachher. Bye, bye. Late at night. Hey Troy, that's a song from me, Lolina, to you. I hope you enjoy it. It's a little chill. Hey, my name is Troy, I'm in the house. I got a big hammer. What you talking about? It's Jonathan, don't let him get out of hand, 'cause he swing right back to me. I got good gameplay, no, just kidding. I'm chatting and I don't know what I'm doing. I'm chilling here with my awesome chat. It's a trap! Hey Troy, that's a song from me, Lolina, to you. I hope you enjoy it. It's a little chill. Hey, my name is Troy, I'm in the house. I got a big hammer. What you talking about? It's Jonathan, don't let him get out of hand, 'cause he swing right back to me. I got good gameplay, no, just kidding. I'm chatting and I don't know what I'm doing. I'm chilling here with my awesome chat, but they all wanna fight me until I come back. Franciscus is doing all the jobs. He's working from right and up above. He's the cutest nut I've ever seen. You don't believe me? Come hop into the stream, yeah, it's hammer time, hammer time. Shake it with the hammer time, hammer time. Shake it like it's hot. Hey there, chat, what's happening? We got me outer space. Floating Hawaiian shirts is the way to go. Every Chat, da bin ich wieder. I'm so sorry. Irgendwie hört es zu früh auf, tatsächlich. Aber es ist ein mega, mega schöner Song. Es hört immer zu früh auf. Eigentlich sollte der ganze Song durchlaufen. Ich weiß nicht, wieso. Alles ist kaputt. Aber merci, Lulu. Also, merci einerseits fürs Abspielen. Merci für den Song natürlich auch. Die Technik. Und Polly, grüezi Polly. Wie geht's dir, Polly? Ich habe das Gefühl, und ich weiß, das Problem ist, dass immer die alte, es ist jetzt vielleicht ein bisschen technisch, aber die alte Aktion im Streamerbot hat immer zu früh quasi das Video beendet, weil es ist immer das falsche Video zuerst gelaufen und dann habe ich es abgebrochen, dann habe ich das Neue gespielt und hat die alte Aktion dann das Video beendet zu früh. Es ist so, ja. Ich notiere mir's. Lulu, ich notiere mir's. I'm so sorry. Ah, das ist mein Brief an mein Zukunfts-Ich. Moment, wenn ich das noch. Lulu. Dauer. Hammer Time. So, Chat. Noch 5 Minuten. 5 Minuten könnt ihr noch mitmachen beim Giveaway. 5 Minuten haben. Und jetzt ist es vorbei, das Giveaway ist durch. Nein, 5 Minuten haben ihr noch Zeit. Ausrufezeichen Ticket. Ausrufezeichen Ticket. Wenn ihr noch die Chance wollt auf so ein Shirt mit Mystery Chest, ihr könnt, ich glaube auch noch, es hat nicht viele Farben, aber es hat so ein paar dunkle Farben einfach zur Auswahl. Ihr könnt die Grösse natürlich wählen, ihr bekommt dann auch einen Link, wo ihr das dann gratis könnt bestellen. Und genau. Und es gibt noch zwei Trostpreise, lieber Chat. Also alle noch mitmachen. Freistil ist dabei. Freistil ist dabei beim Giveaway. Ist jemand noch nicht dabei, Chat? Dann jetzt mitmachen. Weil jetzt sind ihr da. Jetzt sind ihr da, jetzt, also 4 Minuten könnt ihr noch warten, um dann claimen, falls ihr gezogen werdet. Now is the time. Und Jamon, grüezi Jamon, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Auch für dich, Jamon, Ausrufezeichen Ticket. Dieses Shirt gibt es zu gewinnen. Ja, dieses Shirt. Ui, meine Nippel. Dieses Shirt ohne Nippel, Chat. Die sind nicht im Lieferumfang dabei. Und hey, liebe Leute, Arti, merci vielmals für deine Biddies und Pascal, merci vielmals für deine Biddies und Pascal, merci vielmals für 100 Biddies. Hast du die während Hammer Time rausgelassen? Danke für eure grossen Emotes und so. Merci vielmals. Kann ja, glaub's, gehen. Oh, I'm so sorry, stimmt. Du kannst es probieren, aber wahrscheinlich geht's nicht. Wahrscheinlich geht's nicht. Samo, I'm so sorry, aber hey, ich kann dir sagen. Schau jetzt, Samo. Gli ist Weihnachten. Es tut weh, das zu hören, I know, aber es ist nicht gelogen. Ne? Gli ist Weihnachten. Und an der Weihnachten gibt es sicher wieder Giveaways. Und bis dahin bist du ready. Ne? Dann bist du ready, hast schon Woche gefollowt und kannst dann mitmachen. Ah, genug T-Shirt, okay. Nein, du verstehst ganz sicher auch meine Überlegung. Ich möchte ja nicht irgendjemand einfach ausschliessen, aber trotzdem ist auch die Idee, dass nicht einfach jemand reinkommt, nur fürs Giveaway. Ich werde wieder verhindern und ich wirf dir das auch nicht jetzt vor. Es ist auch ein doofes Timing, aber schön hast du zu mir gefunden. Und nächstes Mal drücke ich dir auf jeden Fall auch die Daumen. Äpfelmast, grüezi wohl, Äpfelmast ist auch noch reingekommen mit Ticket. Äpfelmast, merci auch dir für die Biddies, fürs Emote. Arti auch nochmal merci. Äpfelmast, wie geht's dir? Wie geht's dir? 81 Tage noch. Holy shit, bis Weihnachten. Chat, noch 2 Minuten. 2 Minuten. Letzte Chance, Ausrufezeichen Ticket. Nippel, wo? Da unten. Wenn ich da so runterfahre, dann ihr merkt, wenn ich bei den Nippel bin. Haben Sie es gemerkt? What am I doing here? Ticket with nipples. Überall. Auch während der Kartenziehung. Ah, aha. Muss ich ganz schnell schauen. Ja. Während der Kartenzüchung. Ich finde das so schön, wie du das schreibst. Züchung. Oder Züchung. Das ist wahrscheinlich richtiger. Ja, du, so wie ganz okay, man kann leben noch. Hey, okay, das ist okay. Okay ist okay. Ja, aber da bin ich ja froh. Jamon, da bin ich ja froh. Grüße euch allen im Chat. Die vielen tollen Leute hier. So, schnell schauen. Salty Unicorn, oh, Sanda seit 18 Tagen, Salty Unicorn seit 8 Monaten. Holy shit, man. Also ich bin nur fürs Giveaway. Just kidding. Ja, alles gut, alles gut. Nein, es sind dann vor allem, ich weiß aber nicht, ob es so Bots gibt. Ich habe das schon mal gehört, dass so Bots dann halt wie Streams suchen mit dem Giveaway-Titel im Titel und dann joinen sie und schreiben auch Ticket rein, oder? Gut, die followen dann meistens nicht einmal. Seit Tagen kaputter Schlafrhythmus, aber nicht wegen mir. Also Äpfelmast, jetzt gehst du aber nicht mehr geschuld, oder? Jetzt gehst du aber nicht mehr um meinen Samstagsstreams geschuld, gell? Bist du selbst geschuld? Hä? Geschuld. Hochdeutsch. Ah, Speck mit 2 Jahren, 3 Monaten, holy shit, man. Wie die Zeit verfliegt, hey. Krass. Für mich nur noch 39 Tage arbeiten dieses Jahr. Ich ha gar nie gerechnet, wie viele Tage arbeiten. Das war auch ein gutes Timing, Chat. Gutes Timing. Lulu seit einem Jahr und einem Monat. Lulu, das mache ich gerne bei dir. Follow Age mache ich gerne bei dir, da bin ich stolz drauf. Ich glaube, seit wann? 2021 folge ich dir. Ich bin dir ein bisschen voraus. Lulu, wieso hast du mir eigentlich vor 3 Jahren nicht zurückgefolgt? Hä, Lulu? Hä? Wieso, Lulu? Hä? Erklärung. Die Erklärung muss aber mindestens 3 A4 Seiten lang sein. So, und jetzt ziehe ich einfach noch raus. Alle wollen gehen schlafen, oder? Schau, Chat, es ist dann Mitternacht, wenn ich im Chat bin, Mitternacht bin. So sind die Regeln, Chat. Bitte um jetzt, was für einen Link willst du posten? Sag mir noch schnell, was für einen Link. Und dann kann ich dir sagen, ob du den darfst posten. Twitch-Clips darfst du immer posten. Twitch-Clips sind erlaubt. SDTLC hat ab 1. Dezember Ferien. SDTLC, wieso hast du eine andere Farbe? Du hast plötzlich eine andere Farbe im Namen. Das verwirrt mich. Du bist doch immer gelb gewesen. 2 Jahre der Plätz, 6 Monate Herbst. Chat, ihr wollt nicht, dass ich kann sich auflösen. 2 Jahre, 16 Tage Fienchen. 9 Monate Jesse. SDTLC 1 Jahr, 8 Monate. Es ist gewaltig, Chat. So, und jetzt, lieber Chat, ist der Moment gekommen, auf den wir alle gewartet haben. Lieber Chat, wir schauen den Clip von der Jenny. Oh no. Das wie es aussieht. Oh my God. Hey, was mache ich da? Was mache ich da eigentlich, Chat? Das ist ja cringe hoch 1000, Mann. Charlie. Charlie, grüezi. Hello, Charlie. Jetzt Ausrufezeichen Ticket. 10 Sekunden. 10 Sekunden, nachher ist vorbei. Ausrufezeichen Ticket. Ich suche jetzt nur noch den Knopf. Chat. Ich suche nur noch den Knopf. Ich suche nur noch den Knopf. 50 Leute, Chat. 50 Leute sind dabei. Und ich mache zu. Oh nein. Nein, ich mache nicht zu. Also, da steht: "All raffle entries will be lost." Cancel. Cancel. What the fuck? Das wär's jetzt. So einen habe ich schon mal gebaut. Hey, jemand ist noch reingekommen, oder? What the fuck, Agent? Bist du noch nicht drin gewesen? Also, jetzt entscheidet sich, wer ein Mystery Chest Hubert, ich glaube, du bist jetzt bei dieser Ziehung nicht mehr dabei, aber du hast noch Chance auf den Trostpreis. Good morning. Tiger, Tiger 75, Tiger 75, bitte im Chat melden. Tiger 75, bitte im Chat melden. You have to claim your prize. Tiger 75, let's fucking go. Tiger 75, Cheese. Tiger, wir machen ein Foto zusammen. Bert übrigens, hey, from Handshakes. Bert, wie hast du es, wie hast du es? Wie gesagt, Bert, du hast jetzt noch Chancen tatsächlich auf den Trostpreis. Wir machen noch zwei weitere Ziehungen, Chat. Ich sage nachher auch gerade, was ihr noch bekommen könnt. Zuerst machen wir aber ein Foto mit dem lieben Tiger. Ja, und jetzt joinen ihr zuerst mal alle aufs Foto drauf mit Ausrufezeichen Foto. Hey Arti, merci vielmals fürs Feuerwerk und so. Danke vielmals für deine Biddies. So, oh, ey, let's fucking go. Nice one. Nice one. So, Highway Racer, grüezi wohl, auch noch auf dem Foto. Und Highway Racer, wie geht's so schön, dass du da bist? Jetzt muss ich schnell gucken, das Richtige steht. Mehr wollen. Giveaway-Gewinner. Das stimmt so, Tiger ist der Giveaway-Gewinner. Tiger, ich schicke dir nachher noch den Link. Ne? Ich schicke dir nachher noch den Link. Ich könnte das eigentlich in der Zeit kurz vorbereiten. Alle Ausrufezeichen Foto, die noch nicht auf dem Foto sind, dann gehe ich mir kurz da den Link schnappen, schicke den Tiger direkt per DM. Giveaway Links. Ja, ich habe den Bildschirm nicht geshared, das wäre es jetzt. Da könnten all den Link einlösen, Chat. So. Whisper-Nachricht an den lieben Kopfdeckel, kann ich noch reden? Tiger 75. Oh, ich habe es falsch geschrieben. Tiger 75_. Nicht, dass ich es im falschen Tiger schicke. So, Tiger, du hast ein DM bekommen. Du kannst mit dem Link das Shirt einlösen. Ne? Im Shop kannst du es kostenlos bestellen. Kein Stress, kannst du auch später machen, aber wenn du es während dem Stream machst, kommt noch ein Alert. So, Chat, wir machen das Foto. Hey, 4, 3, hey, come on. Hey, bringen wir das Foto noch voll, Chat. Bringen wir das Foto noch voll. Ausrufezeichen Foto, drei Leute noch, dann wäre das Foto voll. Holy moly, das wäre jetzt richtig nice. Ah ja, Tiger, du kannst noch was auswählen. Das darfst du auch. Kannst dir noch einen Chatbefehl auswählen, da Ausrufezeichen Kaktor, Chocobo, was du willst. Das kommt dann anstelle vom Franziskus aufs Foto. Agent, ich bin leider nicht an der Popcorn. Bin ich leider nicht. Du in dem Fall schon. Und mir geht's gut, kurz vor dem Einschlafen und noch gesehen, dass du noch live bist. Hey, ja, wieder einer von den spontanen Streams. Ich glaube, du weißt, wieso. Und ich glaube, ich muss auch mehr streamen, Chat, oder? Es macht doch auch Spaß, Mann. Scheiß drauf, dass ich nie Zeit habe. Die Zeit hat zweite Priorität. Calls, da ist nicht alles kaputt. Es hat noch jemand, Leute, noch eine Person. Da bringen wir an, oder? Schickt noch so einen Bot vorbei. Schickt noch einen Bot. Schickt den Bot vorbei hier. Oh, Juti mit 7 Monaten, 7 Monate, 28 Tage. Ja, fast 8 Monate. Hans Ueli, du hast noch voll gemacht. Let's fucking go. Wir haben das volles Foto-Chat. Das ist selten. Das ist selten, aber geil. I like. Wir machen. Und Gurke fängt auch mit G an. Da schnell gucken. Moment, URL machen wir weg. Dann machen wir Foto in 7 Sekunden. Ganz knapp, ganz knapp. Der Eiswürfel ist knapp nicht mehr drauf. Aber es hat ja auch nicht mich verwütscht, Chat. Es hat die nicht mich verwütscht. Nut Nut ist drauf, Tiger. Unser Foto ab jetzt auf dem Discord. Ich mache natürlich dann auch, ich nehme das auch rein. Einfach überdecken hier, hä? Einfach überdecken, bitte damit. Ich nehme dich natürlich auch in die Stories rein, auf Insta, auf Twitch. Und das Foto kann man sich auch in physischer Form bestellen. Let's go. Let's go. Chat. Es ist noch nicht vorbei, Chat. Es ist noch nicht vorbei. Jetzt sage ich schnell, was es gibt als Trostpreis. Es ist etwas ganz Kleines, das verschicke ich. Ja, das verschicke sogar ich. Ihr könnt von mir bekommen eine random physische Sammelkarte. Ja, das ist eine von diesen vielen Sammelkarten, die ich hier habe. Ihr könnt eine random bekommen in physischer Form. Plus bekommt ihr ein Sticker-Pack von mir rüber. Und vielleicht lege ich sogar noch ein paar Sachen mehr dazu. Mal gucken, ja, mal schauen, aber im Allermindesten bekommt ihr da, was ich jetzt gesagt habe. Lieber Chat, und wir ziehen nochmal einen weiteren Gewinner. Hört das mal auf, drehen, Chat. Das geht ja ewig. Trini. Trini. Trini 77. Bitte im Chat melden. Claimen, einmal claimen, Trini. Mami, wo bist du? Mami. Bert, bist du der Brüder vom Google? Hey, listen. Listen. Ah, let's go. Finishen, du claimst für sie. Okay, let's go. Habe ich, siehst du, habe ich schon vergessen. Haben wir so abgemacht, das ist kein Foul Play hier, Chat. Ich erkläre schnell, Trini, ihr geht es nicht so gut. Also haben wir gesagt, ausnahmsweise darf jemand anders für sie claimen. Fienchen claimt für sie. Haben wir so abgemacht. Fienchen hat claimed. Googli, wer hat meinen Namen gesagt? Googli, Mann, grüezi. Wie geht's dir? Googli, du kannst, by the way, wenn du noch für den letzten Trostpreis willst mitmachen, kannst du Ausrufezeichen Ticket eingeben. Das geht noch. Fienchen hat claimed und somit hat Trini die Sammelkarte bekommen, plus Stickers, plus vielleicht noch ein paar weitere Goodies. Mal gucken. Coolio ist auch noch mit einem Ticket reingekommen. Flo, jetzt, wie gesagt, es hat nur noch ein weiterer, nochmals das Gleiche, was ich gesagt habe, Sammelkarte plus Sticker-Pack. Als Trostpreis, Ausrufezeichen Ticket, wenn ihr jetzt noch die Chance auf das wollt haben, es ist noch möglich. Chat. Nest, Flo. Ja, vielleicht ist es sogar eine physische Troilina-Karte, die du bekommst. Aber Flo, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. So. Ah, let's go! Tiger hat's eingelöst. Tiger hat das Shirt eingelöst. Tiger, let's go. Nice one. Ich schicke übrigens nachher. Ah nein, ich muss keinen Link schicken. Ihr müsst mir auch die Adresse schicken. Ich schreibe aber dann der Trini noch. Wobei ich habe sogar die Adresse von ihr wahrscheinlich noch irgendwann. Und der Google jetzt so, what? So, Chat. Der dritte und letzte Gewinner für heute ziehen wir jetzt. Eine weitere Sammelkarte mit Stickers gehen an Jutti! Oh mein Gott, Jutti, holy shit. Muss ich wieder die Zolldeklaration ausfüllen. Jutti, aber es ist ja dieses Mal nicht so viel, das ist kein Problem. Jutti claimt, Jutti, du bekommst eine random Karte, Sticker-Paket. Let's go. Dann hast du schon zwei Karten. Ich hoffe, du hast dann nicht doppelte Karten, ne, Jutti? Nick, Mann, jetzt bist du leider ein bisschen spät. Wir haben jetzt gerade Giveaways aufgelöst. Nick, wie geht's? Schön, dass du da bist. Und allen Gewinner, GZ, wir machen noch schnell Fotos. Wir machen noch schnell zwei Fotos. Die Zeit nehmen wir uns, lieber Chat. Lizzie, gehst du schlafen? Ich lese gleich vor. Ich mache kurz Fotostart. Trini, wir machen schnell mit der Trini ein Föteli. Und ist der Googli noch da? Der Googli darf sich etwas auswählen, für was neben Trini soll. Googli, du darfst dir schnell auswählen, was ich soll drauf tue. Kakto, Chocobo oder whatever. Googli kennt Trini. Aber bitte nicht Gameplay, die habe ich schon. Es ist random, aber vielleicht gucke ich da dann noch kurz. Ne? Vielleicht gucke ich da noch kurz. Aber es ist wirklich so, ne? Ich ziehe die random aus der Box, ist schon vorbereitet und dann bekommt man die auch. So, und Lizzie, gute Nacht. Möge der sanfte Fluss der Träume dich auf eine Reise mit niedlichen Ottern und magischen Sailor Moon Abenteuern führen. Trage dabei schimmernde Armbänder und lass deine Lieblingssongs als Melodie im Hintergrund spielen. Süße Träume, #Songwünsche. Hey, Lizzie, ich wünsche dir ganz eine gute Nacht. Schlaf gut, schönen Freitag noch und vielleicht bis Samstag. Ne? Und mach's gut. Dem Ullen einen lieben Gruß bitte und dem Otter auch. Lizzie, bye bye, tschüss. So, jetzt muss ich schnell schauen, dass ich nichts verpasse. Und gute Nacht, Underdogs. Lass dich heute Nacht von Spider-Man beschützen und von den Blitzdings Bums. Bumsen? I don't know. In traumhafte Abenteuer entführen, träume süß und schlafe gut. Underdogs. Let's go. Videopremiere. Ah, ich versuche es. Ich kann nicht garantieren. Underdogs. Schlaf gut, schönen Freitag noch. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye. Chocobo sagt er. Da, so, schon? Also, hören ihr, also sind ihr gerade miteinander am Kommunizieren? Also der Google sagt Kaktor. Der Google sagt Kaktor, dann mache ich Kaktor. Foto, Overlays, Kaffee weg. Und dann kommt dahin der Kaktor. Googli. Also gut. Ja. Ganz ruhig. Ganz ruhig. Agentofi Amama gifted a Tier 1 Sub Timorivi. Ja, ich has. Wir haben den Chocobo wieder drin. Chocobo. Agent, merci vielmal für den Gifted Sub. Amorivi, danke vielmal. Hey, nein, Chat. Oh, come on. Oh, no. Oh, no. Kommt lieber aufs Foto als Rufezeichen vor. Oh, hey Leute! Nein, jetzt. Hey, ihr könnt mich wieder überfordern, oder? Da macht ihr absichtlich schon. Hey Leute! Nein, also jetzt ohne Scheiß, jetzt machen wir. Agentofi Amama gifted a Tier 1 Sub to Diamond_DJ. Wir machen schnell ein Foto, okay? Wir machen schnell das Foto. Und dann bedanke ich mich. Und dann können wir währenddessen noch schnell das zweite Foto machen. Antonio Margareti. Margareti. No, God! No, God, please, no! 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 Trini, da ist ein Foto ab jetzt auf dem Discord Ausrufezeichen DC. Überforderung, Überforderung. Walt. Foto, Start. When I say we're done. Hilfe. Juli, Sophie. Hilfe. Walt, gang weg. Please, komm. Ich bedanke mich. Ja, ich bedanke mich glaub, bei den Leuten. Wir machen noch schnell ein Foto. Chat. Foto mit Juti machen wir auch noch. So, und nachher bedanke ich mich gerade. Nachher bedanke ich mich gerade. Alle einisch Ausrufezeichen Foto. Kommt drauf mit der Juti und mir und euch. Stimmt der Titel? Oh mein Gott, ich bin so überfordert. Hey. Bin so überfordert gerade. So. Chat. Merci für. Hey, geht's eigentlich noch? Also Agent, merci vielmal für den verschenkten Sub. Danke vielmal für deinen Support. Underdogs. Ich habe gemeint, du bist schlafen gegangen, Underdogs. Merci vielmal für 10 verschenkte Subs. Underdogs, holy shit. Das wäre nicht nötig. Ja. Jacoby hat einen Sub bekommen. Dann Phoenix Prinz Malfoys, holy shit, nice. Mini Hami hat einen Sub bekommen. Malever, ja, kennen wir auch, haben wir auch schon geraidet. Sora die Ratze, Kenneth Wolf, Pickle Ricky, Bencon und Kima Tikoa haben einen Sub bekommen. Euch allen viel Spaß mit den Emotes und den Perks als Abonnenten. Und Underdogs, merci vielmals für den riesigen Support. Holy shit, man. Und ja, der Hype Train läuft, Chat. Der Hype Train läuft. Kann ich da noch schnell? Gebt noch alle Ausrufezeichen Foto ein. He? Da haben noch viele Leute Platz. Und wir machen noch kurz den hier. Merci vielmal für den Hype Train. Oh, geiles Timing, Chat, geiles Timing. Und ich bedanke mich natürlich noch weiter, Chat. Ich bin noch nicht durch. Pascal, merci für 100 Biddies, danke vielmals für deinen Support. Arti, merci vielmals auch dir für 100 Biddies, danke vielmals für den Support. Jenny, merci auch dir für 100 Biddies, danke vielmals für deinen Support. Ja, und an dieser Stelle natürlich obligatorisch muss ich schnell ein bisschen Support umgeben, irgendwie. STC, schaut euch einmal die Swiss Twitch Clips an. Auf die Webseite gehen, überall reinfolgen, wo es nur geht. Jeden Freitag genießen. Chat. Agent, oh, nochmal ein verschenkter Sub. Agent, merci für einen weiteren verschenkten Sub. Ah, Diamond DJ, haben wir letztes Mal im Chat gehabt. Let's go. Diamond, viel Spaß mit den Emotes und den Perks. Agent, merci vielmals für den Support. Carnage, merci vielmals für 1 Bit. Finchen, merci vielmals für 69 Bits. Seki, merci vielmals für 1 Bit. Coolio, merci vielmals für 100 Bits. Leute, jetzt müsst ihr nicht wieder anfangen, Mann! Es sind doch. Oh, Mann. So, Hype Train ist durch. Lass mich in Ruhe. Let's go. Wir können aufhören, Chat. Hype Train ist durch. Hallo, Chat. Arti, merci für 100 Biddies. Nochmal, Herbst, danke dir für 100 Biddies. Googly, merci vielmals für den Resub im 21. Monat. Holy shit, man. Ihr Geld, lass mich in Ruhe. Googly, man, hey. Merci vielmals. Arti, merci für 100 Biddies. Nochmal. Liebe Leute, jetzt ist aber gut. He? Jetzt ist gut. Sind wir alle auf dem Foto? Haben wir uns beruhigt? Muss ich noch schnell in der Zeit reisen, Chat? Ich glaube, ich muss noch schnell in der Zeit reisen. Machen wir schnell. Chat. Chat. Es war nicht nötig, aber ihr macht es trotzdem immer. Oh shit, Steuerrad, Steuerrad, auf die Straße schauen. Ah, ich bin auf der Schiene. Okay, ist alles gut. Merci vielmals für den ganzen Support, lieber Chat. Ich bin sprachlos, ne? Immer wieder. Aber jetzt gehen wir in die Zukunft. Yay! Woo! Tired of your old casual mug? Throw that ugly piece of crap in the trash and get yourself a new Troy Hammerin mug from the merch store. And don't miss out on the Epic Warrior clothing or the Pro Gamer mousepad for flawless 360 no scope headshots. Check out the Troy Hammerin merch store. Link in the profile description. Merci vielmals für die Einspieler von der Merch-Werbung. Danke vielmals. Habe ich mich überall bedankt? Ich glaube, ich habe mich überall bedankt. Merci für den riesigen Support. Danke für den Hype Train, lieber Chat. Jetzt machen wir noch das Foto. Dog for me, grüezi, Dog for me, wie geht's? So schön, dass du da bist. Bist du auf dem Foto? Ah, du bist auf dem Foto drauf. Let's go. 23 Leute auf dem Foto. Mit der lieben Juti machen wir noch ein Foto. Oh, okay, wait. Okay, muss ich schnell ready sein. Muss ich ready sein, Chat. Okay. Okay, das machen wir so, Chat, das machen wir so. Jenny schreibt, kauft Merch, die Weihnachten kommt. Das Papi ein Tassli, eine Mami ein Decki und allen anderen ein Shirt. Ja, vielleicht noch so einen Untersetzer, Chat. Ja, so ein Untersetzer, ne? Gibt's auch. Merci, Jenny, für die zusätzliche Werbung. So, Chat. Schnell gucken. Stimmt alles? Das stimmt. Giveaway gewinnen. Okay. Chat, ich muss hier noch das Gender anpassen. Ne? Foto. Kann ich das überhaupt anpassen, Chat? Bin verwirrt. So, Gewinnerin, hä? Gewinnerin, ganz wichtig. Und dann würde ich sagen, machen wir schnell so. Würde ich sagen, machen wir das Foto, ne? Haben wir vorher eine Konfetti auf dem Foto gehabt? Habe ich das Konfetti vergessen vorher? Ich weiß es nicht. Foto in 7 Sekunden, Chat. Nice one. Nein! Schon wieder! Chat. So, jetzt spiele ich ihn selber nochmal ab, Chat. Ihr habt aber auch wirklich ein Kack-Timing. Kein Zeitgefühl, Chat, ne? Kein Zeitgefühl. Nein, sorry, das war jetzt ein bisschen frech gewesen, aber ich mache es nochmal. Ich mache es nochmal. Nur für euch, Chat. Nur für euch mache ich das nochmal rein. Kommt eigentlich immer das Gleiche. Ich mache es nochmal, Chat. Ich mache es so lange, bis etwas anderes kommt. Ohne Scheiß. Hey, ohne Scheiß, es sind irgendwie etwa fünf Versionen sind drin. Fünf Versionen. Geil! Fünf Versionen sind drin. Es kommt immer die gleiche. Jetzt so ich die ohne Scheiß. Ich habe gesagt, ich mache so lange, bis es kommt. Jetzt habe ich sie deaktiviert. Chat. So, jetzt ist es nicht mehr lustig, Chat. Es ist halt auch jetzt nicht mehr lustig. Hey Doc, danke. Merci auch dir nochmal für 10 Biddies. Sorry, ich habe es vorher nicht gesehen. Merci vielmals auch für deinen Support. So, Chat. Jetzt ist aber gut. He? Jetzt ist gut. Ich habe Chat nicht gelesen, ist mir egal. Ich kann machen, was ich will. Ich bin ein erwachsener Streamer, Chat. Und jetzt, aber ich werde gleich noch schnell schauen. Da, Juti hat geschrieben, yes, ich weiß. Juti, in der Schweiz. Ich meine, jeder kann machen, was er will, weil jeder steht dazu, was er macht. Genau, Arti. Einfach als Input, ne? Du schreibst ja so häufig Schweizerdeutsch. In der Schweiz haben wir kein SZ. Gibt's bei uns nicht. Wir haben Easy Mode bei uns. Easy Mode im Hochdeutsch. Ne? Auch im Hochdeutsch haben wir kein SZ. Dem Ulle richte ich morgen einen Gruß aus, der schläft schon. Okay, Lisi, Lisi, okay. Aber jetzt muss ich schnell ein bisschen überspringen. Da haben wir den Hype Train gehabt, Hype Train, Foto, Föteli, Fettli. Getrocknete Bananen. Getrocknete Bananen. Haben wir alles durch. Ja. Merci, Artia, nochmal für die Biddies, fürs Emote. Der Sam Jackson, der dreht jetzt gerade durch. Der dreht jetzt gerade durch, Chat. Nein, das habe ich schon vorgelesen. Geht auch Jutis Gipfeli, nicht kosten, Jutis Gipfeli, frisch, Frisch gebacken, frisch aus dem Gebüsch, direkt nach Hause geliefert. Jutis Gipfeli mit Kokainum. Was hast du so erlebt, du hure Banane? Untersetzen für jeden dazu. Hey! Also Weihnachtsaktion. Banana! Kokainum. Banana, Kokainum. Hey, irgendjemand hat letztes Mal, und ich weiss, ich wollte einen Clip suchen vom letzten Stream, und dann habe ich gemerkt, irgendjemand hat letztes Mal eine mega gute Kombination gebracht. Ich weiss nicht mehr, was es war. Ich weiss nicht, ob es Fienchen war. Dann ist es zuerst gekommen: "What's in the box?" Und dann so: "Kokainum." Und ich habe auch nicht darauf reagiert, weil ich es nicht gehört habe in dem Moment. Ich war irgendwie etwas am Labern gewesen. Aber ich habe es beim, als ich einen Clip. What's in the fucking box? Kokainum. Let's go. Put the bunny back in the box. Oh, jetzt habe ich wahrscheinlich zum Overload beigetragen. Sind vorsichtig, Chat. Wenn der Overload voll ist, dann löst es bei jedem Easter Egg eigentlich maximalen Cooldown aus. Oh, Chat, ey. Ja. Ah, ich überfordert mich, Chat. Das hätte ich bei Trini aber müssen machen. Oh, habe ich. Moment schnell. Moment, Moment kurz. Ich muss schnell die Funktion brauchen, damit ich es sehe. Mal, bei der Trini haben wir auch Konfetti drauf, Chat. Wir haben überall Konfetti drauf. Keine Panik, keine Panik. Alles gut, alles gut. This is madness! Madness. This is Sparta! Hey Will, woher kommst du jetzt du, Mann? Sagen Sie, schleift es eigentlich? Hey, listen! Listen. Pascal. Wait a second. Ah, merci. Danke vielmals. Merci für die Info. Das sehe ich eben. Das ist wirklich eine Schwäche vom Chat-Tool. Ich sehe die pinnten Nachrichten nicht. Muss ich immer wechseln ins andere Chat-Tool. Aber Chat, ich habe ja euch. Chat, was würde ich ohne euch machen? Was würde ich ohne einen Pascal machen? Gepinnte Nachricht weg. Unpin this message. Chat, Channel Title anpassen. Dort nehme ich das Giveaway raus. Let's go. Merci für die Info. Mega lieb. Kommt mit beiden Füßen am Boden. Siki, du bist in dem Fall noch nicht so abgehoben wie ich. Liebe Leute, ich gehe Pause, macht's gut. Hey Lulu, merci nochmal für deinen Raid, Mann. Lulu, merci auch für das tolle Foto und ich wünsche dir ganz eine gute Nacht. Schlaf gut, schönen Freitag noch. Und man liest sich, man sieht sich. Ich komme ganz sicher auch wieder mal bei dir vorbei. Ich habe es jetzt in der letzten nicht wirklich geschafft. Ich habe immer etwas anderes zu tun gehabt. Lulu, jetzt schauen wir an einen Clip. Bei der Lulu zeige ich einfach immer noch einen Clip, oder? Das muss schon sein. Chat, ich werde euch einfach auch zeigen, was euch bei der Lulu erwartet. Einfach, es ist ganz wichtig. Was erwartet euch bei der Lulu? Lulu. Da mache ich einen Shoutout für die Lulu, Chat, oder? Mache ich einen Shoutout für die Lulu. Danke, hey, ein bisschen Support und so. Ein paar nette Worte, oder? Ein paar nette Worte. Sagen, hey, Lulu, ne? Nice und so. Und was bekomme ich als Gegenleistung? Ich werde hier gemobbt, Chat. Gemobbt! Gehammershamed werde ich. Lulu, mach's gut. Bye, bye, tschüss, schlaf gut. Und übrigens, lieber Chat, wenn ich irgendjemand überlesen habe, der auch geht schlafen irgendjemand, das kann sein. Ich wünsche allen eine gute Nacht, die jetzt schlafen gehen, und ich verstehe es absolut und ich mache auch nicht mehr lang, Chat. Ich würde jetzt mal sagen, wir machen noch genau einen Bosskampf lang. Aber nur wenn, ich muss wieder einmal mehr rausspüren, dass ihr einen Bossfight wollt, Chat. Lasst es mich spüren. Und das mal postet irgendwelche Party-Emotes. Nicht von mir, einfach die Party-Emotes, die ihr habt. Ihr müsst jetzt den Bossfight beschwören, Chat. Einfach so passiert er nicht. Ihr müsst ihn beschwören. Rein mit den Party-Emotes, Chat. Ah, Gewinn. Ah, Specko, jetzt ist es angekommen. Ich kann das auf dem Foto tatsächlich noch anpassen. I think. Ich passe das noch an. Specko, merci für die Info. Habe ich natürlich vergessen. Habe ich natürlich vergessen. Dann kann ich das noch anpassen, dann haben wir es im Discord dann anpasst drin. Höchstens ein Tiger, so habe ich es geschrieben. Und schaut mal, ich glaube, ich spüre es. Ich spüre es, Chat. Aber da muss noch ein bisschen, da geht noch mehr, Chat. Da geht noch mehr. Gebt mir alles, was ihr habt, Chat. Alles. Lasst es regnen. Postet einfach bis ans Limit, bis der Chat euch sagt, ihr dürft nicht so lange Nachrichten schreiben. Bis ans Limit, Chat. Lasst es regnen. Oh, ich spüre es. Jetzt spüre ich es langsam, Chat. Ich spüre es langsam. Oh. Chat, ihr habt es geschafft. Ihr habt es geschafft. Mein Stuhl hat Flügel bekommen. Und dann würde ich sagen, Chat, wir machen zum heutigen Abschluss noch einen epischen Boss. Das Emote ist auch wirklich, das ist auch unbezahlbar, Chat. Das ist so gut. Let me do it for you. Chat, ein epischer Bossfight-Abschluss. Chat, ich muss euch nicht erklären, wie es geht, oder? Ich muss nicht erklären. Lieber Chat, votet bitte für Ausrufezeichen Karte 1 oder Ausrufezeichen. Ui, Ende des Chats. Für den Äpfelmost, Ende des Chats. Holy moly. Oder votet Ausrufezeichen Karte 2 für mehr Heal. Ja, Lichtschwerter rein kosmetisch. Karte 2, mehr Heal, Buff. Oder Ausrufezeichen keine Karte, wenn ihr sagt, wir wollen keine Karte, Chat. Ja, das hier ist Hardcore-Modus. Das hier ist Story-Modus. Und das hier ist Luke, ich bin dein Vater Modus. Kaffee für den Tiger, let's go. Und Coolio, ich lese gerade schnell, ich lese schnell vor und dann löse ich auf, Chat. Ich gebe euch noch schnell so lange, wie ich halt, bis ich es vorgelesen habe. Gute Nacht, Coolio. Scheiße, Scheiße, habe ich jetzt lesen. Schließe die Augen und tauche ein in dein Gangsters Paradise der Träume. Umgeben von deiner kuscheligen Decke mögen süße Träume dich begleiten und Erholung bringen. Coolio, ich wünsche dir ganz eine gute Nacht. Mach's gut. He? Ich schätze das, dass du mir jetzt nicht auf die Fresse gibst. Der Coolio ist einer, der sagt sich, hey, Troy haben wir heute schon genug geplagt. Ja. Jetzt ist gut. Ich lasse den jetzt sein. Ne? So, was haben wir eingelöst? Koffeinschubkarte für euch. Ihr wollt also den Easy Mode, den Story Modus. Ja, ich finde, heute lerne ich's. Das finde ich, das ist Ehre, Coolio, das ist Ehre. Und für das gebe ich dir jetzt eins von meinen Federn. Eine goldige Feder für den Coolio. Pascal, merci vielmals für 69 Biddies. Danke vielmals. Aber alles das, Pascal, alles das nützt nichts mehr. Denn es ist unausweichlich, Chat. Unausweichlich, dass ich den Knopf nicht finde. Wo ist mein Knopf? Ja, wo ist mein Knopf? Hier ist er! Ups. Erwischt. Ihr wollt mich besiegen? By the way, wir haben Dungeon Leaders, und zwar Fresh Vimenta, Shiny Jessie, Salty Unicorn, Carnage Rage und Lulu. Alles Dungeon Leaders, alles dreifach Votes, Chat. Und jetzt ein epischer Bossfight. Epischer Bossfight. Salty Unicorn. Oh, come on. You have failed me for the last time. Nein! Hey, Agent, ich es noch schnell vorlesen. Yoda? Gesundheit, Yoda, Gesundheit. Gute Nacht, Agent. Mögen die Sterne über dir wachen, während die Agenten des Traums dich sicher durch die Nacht begleiten. Vielleicht singt sogar deine Mutter. Vielleicht singt sogar Tom Hiddleston persönlich dir ein Schlaflied. Träum süß. Hey, Agent, schön bist du dabei gewesen und merci vielmals für deinen Support. Holy shit. Und schlaf gut, schönen Freitag noch. Bald das Wochenende. Ne? Mach's gut, tschüss, Agent, bye bye. So, Chat, was macht ihr? Was tut ihr hier? Mystery Chest. Oh Gott, okay. Salty Unicorn mit dem Mystery Chest. Oh, Chamun, du bist auch wieder. Ich wollte noch schnell im Chat. Oh, Chat, come on. Come on. Da wollte ich mit dem Chamun ein bisschen reden. Über Gott und die Welt, ein bisschen über Rocket League und so. Bin auch wieder da, habe ein bisschen Rocket League spielen müssen. Okay, let's go. Ich hoffe, es war erfolgreich gewesen, he? Etwa so erfolgreich wie folgender Angriff, Chat. So erfolgreich wie der Mjölnir, der jetzt aus der Kiste kommt. Er hat schon heftig Schaden gemacht in der ersten Runde. What the hell? Darum brauche ich jetzt ein bisschen Protection, Chat. Ich muss mich schützen vor euch. Und mein Schild absorbiert einmal Damage, egal wie hoch. Wird absorbiert, dann ist aber mein Schild weg, Chat. Macht jetzt mal viel Damage. Try unser Imposter. Jutti, hast du eigentlich mal das neue, dieses, ach, wie heißt's? Lockdown-Protokoll gespielt? Das ist so lustig, ne? Das ist so lustig. Da bin ich wirklich ein guter Imposter. Und der Pascal aber auch, Chat, he? Der Pascal und der Arti auch, he? Einfach, dass es gesagt ist. Ist okay gelaufen. Wäre ja geblieben, wenn mein PC Real Life und Twitch zusammen handeln könnte. Okay, hey, alles gut, alles gut. Da musst du dich sicher nicht entschuldigen für das. Alles gut. Nur von gehört. Ja, Jutti, es ist echt nice gemacht. Ich hab das beim lieben Mr. Bletch, hab ich das bei seinem Jubiläum-Stream, hab ich da Mitzocken dürfen. Das war so geil. Was haben wir geschaut, Chat? Wir haben Lost Season 6 geschaut. Pascal. Ja, also wenn ich mir das so angucke, der Pascal ist der Imposter bei euch, Chat. Ich würde den Pascal, wenn ich euch wäre, rausvoten. Rausvoten. Das wäre doch einmal eine geile Bosskampf-Idee. Einer von euch ist Imposter und kämpft für mich. Oh, das wäre geil, Chat. Das wäre geil. Ihr healet euch, Chat. Ihr healet euch. Sus, sus, Chat. Aber ich frage mich, was könnte ein Imposter machen in dem Moment im Bossfight? Das ist halt die Frage, ne? Wo war jetzt der Balken gewesen? Jetzt habe ich weggeschaut. Baby ba ba ba. Hey, Loot! Loot! Das war jetzt aber nicht so viel Schaden gewesen. Da wäre noch ein bisschen mehr drin gelegen, Chat. Rocket League und Twitch nicht re. Aha. Okay, sorry. RL, Rocket League. Okay, jetzt ist es angekommen. Macht Sinn. Wenn ich RL lese, ist halt erste Überlegung halt wirklich Real Life. Ja, Real Life, Chat. Da, wo der Pizzamann herkommt, das ist Real Life. Hast du verschüttet? Oh no! Oh no! Oh, das ist. Ah, jetzt sieht man es vielleicht ein bisschen besser. Das ist die Tekla, Chat. Die Tekla. Chamon. Und übrigens, also irgendein ist ohne Scheiß, Chat. Irgendein gibt es irgend so etwas, ja, während dem Bosskampf. Da wird schon noch passieren. I guarantee it. Ich habe einfach die richtige Idee noch nicht gefunden. Aber Tekla, die kann man halt schon mega gut auch einbauen. So, ich muss sie leider wieder ein bisschen wegmachen. Ja, das ist das Rote, Chat. Juti, versucht's nochmals. Eine Mystery Chest. Oh shit, man. Oh no, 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 no. Juti, ich will nicht. Ich will nicht. Juti, nein! Tu es nicht! Sonst, Juti, ich schick dir sonst keine Karte, ne? Wenn du das nochmals machst mit mir, ne, gibt's keine Karte. Hm? Ne, fies. Fies. Hey, M&A, grüezi übrigens, M&A. Sorry, du bist ein bisschen untergegangen, aber hey, ich habe dich jetzt noch gesehen. M&A, wie geht's dir? Bist du hier, bist du der Imposter? Bist du da, zum für mich kämpfen, M&A? Chest of Hammers. Ich hoffe jetzt, ich weiß nicht, auf was ich hoffe, Chat. I don't know. Auf das habe ich jetzt nicht wirklich gehofft. Das ist nix, ne? Ich hätte mich sollen healen, Chat. Ich hätte mich sollen healen. Jetzt ist wahrscheinlich vorbei. Muss meine Tollpatscherei wieder gut machen. Du bist fies, Troy. Kriegst keine. Ey! Kriegst keine Karte, es gibt Bist du krass, wie du Bandel hast, oder Sagen was, Sie Jutti, das ist also. Ja? Also ich war vielleicht fies, aber du bist richtig gemein. Du bist richtig gemein. Chat. Ist das mein Tod? Macht ihr jetzt noch den Angriff voll? 5 Votes, 6 Votes auf Angriff? Macht ihr jetzt noch Spezialattacken, Chat? Ich lebe noch, Chat. Ich lebe noch. Lasst mich am Leben. Lasst mich noch eine Runde am Leben. Ich verspreche, ich heal auch nicht. Ich heal auch nicht. Ich bin übrigens dankbar für jedes Feedback bezüglich Bosskampf, lieber Chat. Ja, danke vielmals. Mega gute Ideen haben ihr. The warrior raises the sword and prepares for attack. Leaping forward, the warrior swings the sword towards the come winged beast. Oh, come on. Oh mein Gott. As the blade tears through the flesh and bones, dealing a great amount of damage, the beast screams in pain. Tom! Nein! Bye, have a great time. Oh, ich has erwartet. Ich has erwartet, Chat. Chat, ihr habt's ja gut gemacht. Ne? Ihr habt's ja wirklich gut gemacht. GG's, well played. Aber mit jedem Lob muss auch ein bisschen Kritik kommen. Ne? Bisschen Kritik. Ihr habt die Chance gehabt auf eine Kartendrop. Und ihr seid so nah dran gewesen. Ja? So nah, seht ihr das, Chat? So nah sind ihr dran gewesen. Aber ihr habt halt die falsche Entscheidung getroffen. Hä? Und dann ist der Kartendrop hat sich in Luft aufgelöst, Chat. Aber merci vielmals für den schnellen, aber effektiven Bosskampf und lieber Chat. Wir haben 10 vor 1. Wir müssen morgen arbeiten. Und ich würde sagen, Chat, das war's für heute. Darum mache ich jetzt auch den Raid-Stop rein, Chat. Ich verabschiede mich noch schnell von allen, die gehen schlafen. Die Zeit nehme ich mir noch schnell. Der Angriff am Schluss machen, ist so schade gewesen. Wieso meinst du, Barracks? Barracks, willst du das noch näher erklären, was deine Überlegung ist? Der Angriff am Schluss war der Spezialangriff, richtig? Gute Nacht, danke für den schönen Abend. Danke für alles. Oh, danke dir, dass du hier warst. Danke, Chat, dass ihr da sind. Danke für euren Support. Gute Nacht, lieber Chat, und natürlich auch lieber Troy. War wieder wunderschön hier. Oh, Jotti, danke für die netten Worte. Hey. Und GZ nochmals für das Sticker-Pack und die Karte. Und gute Nacht, Jutti. Lass dich sanft in den Schlaf gleiten, getragen von einem Herz voller Glitzer und dem Duft von frischen Gipfeli. Schlummer gut und träume von der schönen Schweizer Twitch-Community. Jutti, hey, schlaf gut. Schönen Freitag noch und bis bald. Tschüss, bye bye. Fishbone, grüezi. Nee, ey, das Timing, ne? Ich mach gerade jetzt Feierabend. Ich verabschiede mich noch von den Leuten, Fishbone. Ich habe einen Raid-Stop ohne Scheiß wahrscheinlich 10 Sekunden, bevor du geschrieben hast, reingemacht. No fucking joke. I'm so sorry. Wärst du wirklich so ein paar Sekunden früher gewesen, wäre der Raid noch durchgegangen. Das war ganz, ganz gutes Timing. Sorry, Fishbone, danke für die Überlegung, mich zu raiden, für den Versuch. Appreciated. Aber ich muss morgen arbeiten, daher gehe ich offline. Ne? Aber Fishbone, Ehre, Ehre, Fishbone, let's go. Chat, der liebe Fishbone bekommt jetzt von mir noch ein kleines Shoutout. Der Fishbone wollte mich jetzt noch raiden, Chat. Hat leider jetzt nicht mehr geklappt. Geht da mal vorbei, wenn es euch gefällt. Ne? Ihr wisst, Follow da lassen. So, Chat. Wo sind wir gewesen? Wo sind wir gewesen? Schnell schauen. Gute Nacht, Salty Unicorn. Lass dich von den süßen Pinguinen in deinen Träumen begleiten. Chat, ohne Scheiß, jetzt habe ich eine Frage. Also ich lese noch nur kurz fertig. Und genieße eine Tasse deines liebsten Kaffeedrinks, schlaf gut und träum süß. Salty Unicorn, danke für deinen Support, danke für deinen Raid, danke für das schöne Foto, ne, mit dem Finger. Bis bald. Chat, ja, jetzt habe ich ohne Scheiß seit Monaten wahrscheinlich habe ich schon einen Pinguin hier im Bild. Haben Sie ihn überhaupt einmal gesehen, den Pinguin? Ja, der ist da schon monatelang ist der hier im Bild drin. Niemand hat jemals etwas gesagt zu meinem Pinguin. Jetzt haben sie es wahrscheinlich gesehen. Also ich glaube, ich habe es vorhin angedeutet. Aber, oder hat es Leute gegeben, die das gesehen haben? Ich kann schnell zeigen. Da, eigentlich ist da Ey, mein weißt, bist du Mikrofon. krass, weil du Bandeli hast, oder was, Mann? Ist auch da so ein Metallteil. Und da habe ich gedacht, hä? Ich mache da einfach so einen kleinen süßen Pinguin ran, der so magnetisch ist. Und der ist schon ein paar Streams lang da. Schon viele Streams tatsächlich. So, Chat, ich lese noch weiter. Danke für den Stream, es ist immer so schön da. Vielen Danke für die netten Worte. Ja, das ist mega schön zu lesen. Sind nur auch Gedanken, die mir so durchgehen. Hust, Loot Drop, Hust, aber weiß nicht, wieso. Ob Barracks richtig liegt mit diesem Gedanken, das erfahrt ihr nächstes Mal. Nächstes Jahr, Chat. Oh, Arti, merci auch dir für die schönen Worte. Hey, also wirklich, Chat, merci euch. Double-Click übrigens, grüezi. Merci für ein Bit. Merci euch, Chat. Wie gesagt, ohne euch wäre das alles nicht das, was es ist. Es ist Unterhaltung für uns beide. Win-Win-Situationen. Ihr seid eine tolle Community. Ich komme wegen euch streamen. Ich habe Freude. Mir geht es jedes Mal auch wieder ein bisschen besser, auch wenn es mal eine stressige Zeit ist. Ja? Und. Ehre. Ehre, Chat. Hab's gesehen, die Meldung erst jetzt. Das ist Twitch-App, oder? Dave, das ist Twitch-App. Gut, also ich kann dich aber beruhigen, es gab nur Gelaber. Wir haben nur just chattet. Am Samstag geht es dann wieder weiter mit dem Gameplay. Aber hey, schön hast du es gleich noch schnell reingeschafft. Double-Click, let's go. Gute Nacht, jeder hat es verdient. Gute Nacht, Double-Click, möge die sanfte Melodie der Nacht mit dir sein, begleitet von einem Hauch von Metal-Musik, Träume von einem streamenden Nachbar, der TikTok-Streamer, der den Mjölnir-Fleischhammer schwingt. Schlaf gut und lass die kreativen Gedanken fließen. Hey, Double-Click, schlaf auch du gut, auch dir schönen Freitag und bis bald. Lieber Chat, ich kann in dieser Zeit, wo ich jetzt da noch ein bisschen lese, ja, ich habe nicht mehr viel zum Lesen, aber wenn ihr jemanden habt zum Raiden, haut rein, haut eure Vorschläge rein. Ich schaue bei mir auch noch, aber ich nehme auch eure Vorschläge noch rein, dann machen wir noch eine Blitzumfrage und dann raiden wir. Und am Mikro. Genau. Der kleine Pinguin. Ist aber auch mega unauffällig. Ich weiß gar nicht, ich habe noch so andere, das sind halt so Magnetli, die ich brauchen kann, um euch ein Zeug hier an meiner Wand zu befestigen. Das ist mega herzig, das ist mega herzig. Ich wollte dich eigentlich noch wegen der Karte anhauen, aber das machen wir dann am Samstag. Aha, hey. Ja, Double-Click, machen wir es am Samstag. Deal, Deal. Als ob du Gameplay unter der Woche schaffen würdest. Ist auch vorweg nicht die Idee gewesen. Ist vorweg nicht die Idee gewesen. Es war tatsächlich die Überlegung, ich könnte jetzt Just Chatting machen, damit ich am Samstag weniger Just Chatting mache, aber ich sage nicht mehr dazu. Ihr wisst ganz genau, wie es läuft schlussendlich. Der Bot weiss auch zu viel über mich. Hamster Sound ist live. Okay, das haben wir schon lange nicht geraidet. Ich glaube, Hamster Sound it is. Alle mögen Hamster Sound, alle lieben Hamster Sound und die gehen wir auch hin. Warhammer, okay. Nein, Chat, wir haben uns schon entschieden. Ich mache auch keine Umfrage. Ich mache keine Umfrage. Willy Copter haben wir letztes Mal geraidet, Barracks. Ist Top-Wahl, Top-Wahl. Haben wir letztes Mal geraidet. Das war ein mega guter Raid gewesen. Ich würde sagen, Hamster Sound haben wir jetzt schon länger auch nicht mehr können raiden. Er hat lange Zeit nicht gestreamt. Und natürlich bei den Samstag-Streams, wenn er mal live war, überhole, also streame ich in der Regel länger als er. Aber er hat uns auch schon manchmal geraidet. Also ich gebe da mal ein bisschen Liebe um an Hamster. Auch tolle Community, toller Streamer-Chat. We love Hamster, ja true. Mehr wäre auch noch Mischifisch. Oh, Mischifisch. Was ich jetzt schnell mache, ich lasse ein Follow dort, weil ich habe irgendwie das Gefühl, ich followe dort nicht. Aber Mischifisch war auch schon mal ein Thema gewesen, oder? Schweiz. Ich followe nachher, ich werde seine Reaktion dann noch sehen. Ich sehe das immer gern. Und dann werde ich auch noch schnell Hoi sagen und so. Aber merci fürs daran erinnern, Arti. Und lieber Chat, wir gehen zum lieben Hamster Sound. Start Raid. Machen wir. Chat, jetzt, machen wir mal den Raid ein bisschen anders, lieber Chat. Machen wir ein bisschen anders. Also er hat das auch schon gesehen. So, Chat, da, lieber Hamster Sound, kopiert euch Nachricht für Subscribe. Der liebe Hamster Sound hat leider die Trades deaktiviert, so wie ich. Ich kann ihm nicht böse sein, ich mache das auch. Lieber Chat, wir müssen zu jemand anderem. Der liebe Hamster Sound hat leider die Raids deaktiviert. Ich schaue noch mal schnell den Willicopter. Wie gesagt, haben wir letztes Mal schon geradet. Ich werde immer ein bisschen jemand Neues raiden. Ich schaue schnell, wer ich habe. Jetzt haben wir mehrere, wer halt Vulkan und Val. Aber, oh. Chat, ich habe mich entschieden. Wir gehen zu der Juli. Ich weiß nicht, wie lange was sie noch macht, Chat. Es sieht so verdächtig nach Feierabend aus bei der Juli. Juli Nux. Fishbone ist auch wieder hier. Chat, wir probieren das schnell. Ganz einfacher Grund, sie hat uns letztes Mal geraidet. Da können wir ihr direkt Liebe umgeben. Juli Nux, ich glaube, sie ist am Just Chatten, sie ist in Space, he? Also sehr abgespaced. Ich hoffe, der Raid geht, ich glaube, der Raid funktioniert das mal. Lieber Chat, kopiert euch Raid Message für Subscriber oder für Nicht-Subscriber. Lernt viel Liebe bei der Juli dort. Ich glaube, sie kommt aus Deutschland. Eine Raid im letzten Stream haben wir von ihr bekommen. Und lieber Chat, ich danke euch für den ganzen Support. Wir haben wieder einen Hype-Train gehabt, einen nicht kleinen Hype-Train, es ist abartig. Es sind auch wieder neue Emote-Plätze freigeschaltet, lieber Chat. Ich glaube, ich bin als Maximum angekommen mit Emote-Plätzen. Danke euch. Merci vielmals für alles. Schön, dass ihr da gewesen sind. GZ an alle Giveaway-Gewinner. Ihr bekommt Post noch von mir. Und lieber Chat, am Samstag bin ich wieder für euch da. Samstag 19 Uhr, Double-Click, merci für Bits. Macht's gut, schlafen gut. Schönen Freitag. Tschüss zusammen. Merci vielmals, merci. Danke für eins bitte, Arti, danke für eins bitte. Mit Raids. Nein, nicht Roads, Raids. Ich bin verwirrt. Pascal, merci, Arti, merci, Double-Click, merci. Und man sieht sich in der Zukunft, Chat. In der Zukunft!